Probiere. Chichi. Ja, probier mal die anderen aus. Kommst sogar noch Dings über. So, glaube, es dürfte jetzt auch alles online sein. Dann würde ich sagen, herzlich willkommen. Und wir fangen da direkt an bei einer weiteren Runde Assassin's Creed Valhalla mit mir, im Green Jay. Mit in der Party sind noch. Sagen wir Hallo. Hallo. Hallo, da haben wir die Swiss Lady gehabt, da haben wir die Little Witch gehabt und wir haben auch noch den Dragon Eyes dabei gehabt. Super gemacht. Ja, gut, dann habe ich meine Fresse, weil da ist nämlich Bruder Sigi am Reden. Brennt im Feuer der Schlacht. Wie in alten Tagen, hä? Ja, Sigurd. Wie in alten Tagen. Erinnerst du dich an die Jagd jenseits der Nordwege? Unsere erste Beute war ein stattlicher Zehnender. Wir haben ihn zusammen erlegt. Unsere Pfeile waren wie fliegende Eiszapfen. Wir hatten scharfe Knochen zum Häuten der Bestie. Du zur Rechten, ich zur Linken. Wir sprangen und schlugen zu. Wir landeten auf dem Boden wie ein gefällter Baum. Dann ein blutiger Ringkampf. Das verdammte Biest hat mich gebissen. Ich wusste gar nicht, dass Hirsche beißen. Doch ich habe seine Kehle durchspießt und der Lebenssaft ergoss sich auf die Erde. Das war sein Ende. Was für Geschichten ihr erzählt. Es ist nur eine von Tausenden, Basim. Es war der glorreiche Morgen unserer Leben. Also wenn mir jetzt jemand das Wort Du Lebenssaft hast mir noch sagt, dann nicht kommt mir erzählt, wer nicht diese als erstes Blut in den Sinn. Wenn die Zeit Aber reif ist okay. werde ich es tun. Sie ist der Dreh- und Angelpunkt eines größeren Plans. Größer als Englerland zu erobern? Welchen Plan bräuchten wir noch? Geduld, Eivor. Geduld. Gut, behalte deine Geheimnisse für dich. Doch wenn dieses Bündnis scheitert, kannst du sie mit ins Grab nehmen. Boah, Eivor, Das tu Fieber nicht wird so schwinden, tussig, sobald du Alter. die Wahrheit kennst. Versprochen. Ist ja schlimm mit dem, Alter. Ohne Scheiß, ey, er lässt seinem Bruder nicht mal zu. Digga. Vertrau ihm doch einfach mal ein bisschen. Es ist dein Bruder, Alter. So, und jetzt kommen wir da wieder mal für die, wo mein Boot eventuell noch nicht gesehen haben. Ja, ihr seht, es sieht schlimm aus. Moment, das ist nur der hintere Teil. Wartet's ab, es wird schlimmer und schlimmer. Oi. Schön, da ist mein Rab noch cool. Ach du Scheiße, Alter, schaut euch das an. Mit lächelnden Sünneli auf den Schildern. Oi. Und dann haben wir da noch am vorne dran. Ich zeige euch das mal. Alter, Mieze, Tatze auf Einhorn, wo aussieht, als wär's irgendwie direkt da aus My Little Pony oder so. Und weißt du, dann schaut man mich so neben an, so da direkt unter dem huren Einhorn hockt einfach irgendwie so nur ein Drauger drunter, Mann. Scheiße. Wo ist jetzt der Sigi an? Ja, Arschloch. Ah, da bist du. Ah, sorry. Okay, komm da, ich ziehe mal meinen Helm wieder ab. Oder nicht abziehen, aber wir machen ihn mal unsichtbar. Puff. Und so. Gut. Dann gehen wir mal. Ich muss auf der Map noch markieren, wo ich überhaupt hin will. Nämlich da. So. Und Leute, ihr dürft im Fall schon reden, gell? Das ist kein Problem. Ich bin froh, wenn ich da nicht die ganze Zeit muss durchlabern. Das habe ich noch nicht so gut drauf, obwohl ich schon seit 2 Jahren am Üben bin. Hä, was? Ich mal wieder einmal gestummt, das ist auch gut. Ja, ich habe mich gestummt, das muss mir ja niemand beim Schmatzen. Los geht's. Aha. So, Ja, okay. das nennt man Höflichkeit. Aha. Und vor allem bin ich gerade bei Drehen. Erik noch im Stream. Ach so. Ja, Rainbow. Ja, so. Schon wieder Regenbogen, okay, alles klar. Es Regenbogen überall. Ja, komm. Jetzt kann ich ein bisschen Damage mit den Waffen. Oi, Gesundheit. Merci. Wow, danke. Hey, Wer erzählt eine Geschichte? Genau. Ihr da, Wikinger, los, erzählt mir eine Geschichte. Hat keiner irgendwie etwas zu melden? Erlebt ihr nichts Cooles? Ist es zu langweilig mit mir als Anführer? Halt, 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 wir fahren jetzt nicht weiter. Ey, jetzt mal ernsthaft, Leute. Es tut mir leid, dass ihr nicht wollt mitkommen, wenn ich da ans Land gehe. Ihr chillt einfach auf dem Boot, da kann ich nichts dafür. Also, jetzt fertig da so alle traurig und ruhig, erzählen mir eine Geschichte. Ich will eine Das war Saga. mal eine böse Hexe gewesen. Nicht lang bevor wir nach Ah, Enderland da, aufbrachen, der Doug, der hat ging ich etwas zu allein erzählen. in die Berge östlich von Thornberg. Ich suchte nach Elchen oder Rehen oder anderem Wild. Doch ich hatte kein Glück und fand nichts, das meine Pfeile wert gewesen wäre. Hinter einer Erhebung sah ich einen runden Berg vor mir, mit einem seltsamen schmalen Schlitz in der Der hat schon Erde, meine Hilfe der von angeboten, kannst du links mal sagen. nach rechts verlief. In dieser Spalte schien Ja, der Wasser hat zu mich. sein, was seltsam war. In der Schließlich Spalte verlief ist sie Wasser seitwärts. drin. Als ich mich näherte, bebte der Boden und der Spalt zitterte. Dann öffnete er sich, so groß wie ein See und farbig umringt. Ich wich zurück, um alles in Augenschein zu nehmen und erkannte überrascht, was ich sah. Das Auge Jörmungand's, der Weltenschlange. Ja, sie schläft nahe Vornberg und segnet uns mit ihren Träumen. Ah, wenn wir jetzt dorthin zurückkehren könnten, würde ich es euch zeigen. Eines Tages vielleicht. Eines Tages zeige ich euch den Ort. Ist kein Problem, Digi. Wir können gerne dorthin zurückgehen und du kannst es mir zeigen. Alles klar, voll easy. Wenn wir gerade jetzt sofort zurück, wir sind in ein paar Minuten dort, dann kannst du mir das grad zeigen. Alles klar? Ah, jetzt sagst du nichts mehr. Okay, gut, fahren wir weiter. Reiss deine Fresse nicht so auf, du Penner. Wieso zeigt mir das da nicht über die Wohnungen nicht an? Wo? Leute, wo gehen wir hin? Und die boykottieren dich. Ich schwöre. Ja, was macht der Anführer, bevor er gemeutert wird? Er wird verloren. Schmo, wieso zeigt mir das Dings nicht an, Belohnungen? Die jetzt wirklich? Okay. Welche macht? Penner. Löwe des Tempels. Tempel Tempel des... des Löwen, jawohl. Weil du dort die Stufe irgendwie 20 hast von den Charakter. Also von den Monster. Du hast gar keine Belohnung. Ja gut, dann irgendwie müssen wir jetzt da ein bisschen die Laune von den Leuten da verbessern. Dann würde ich sagen, wir halten da mal an und gehen ein paar Leute umbringen. Beruhige dich, Oh, gutes Loki. hoppala. Nicht erschießen, zu der Zeit bin ich noch nicht erschossen. So. Ich bin noch richtig Lasst uns hier anlegen. Hä, was? Erschiessen? Nein, ich bringe sie lieber mit der Axt um. Ausser wenn ich sehe, so, die sind ein bisschen zu hart für mich, dann nehme ich den Bogen. Ich darf mich nicht sehen lassen. Eine Kapuze wäre gut. Okay. Okay, hat's da Gegner? Ah, nein, hat ja gar keinen. Mann, mach mir doch nicht schon so Vorfreude, Alter. Arschloch. Da hat's ja doch Gegner. Hey, Jungs, was geht? Auf die Fresse gibt's von mir. Hey. Oh, du Hurenschwanzkind, du. Zu mir, Bruder. So, okay. Gut, dann bringen wir die Katze oben. Aufgespießt von dem eigenen Speer. Scheiß Schicksal, hä? Ja. Kacke gelaufen. So. Bam. Lass mich nicht los! Oh, jetzt hätte ich da fast ein Kind gehauen mit dem Hammer, Entschuldigung. Ja, was haben wir denn da? Da Kinder sind tabu. Ja, das mache ich nicht. Andere würden sagen, man muss sie noch so langsam bleiben. Ja. Vor ein Eierli. Nein, wir du da, hätten wir hätten sie höchstens genommen, wenn keine eigenen Kinder oder beziehungsweise Das sind die Einzigen, die bei dem Ganzen nichts dafür können. Ja. Ausser so in der Zeit von der Hexenverbrennung, dort sind viele wegen Kind gestorben. Aber das ist etwas anderes. Ja, nicht nur Kind. Kind, Ja, nein, aber ich beziehe es jetzt darauf, dass Kinder eigentlich unschuldig sind und ich ihnen in Games nie etwas mache. Siehst du, So. ich mach das bei Also Tieren. Games und Real Life, so ich habe nur im Real Life halt nichts mit Kindern zu tun, darum sage ich in Games. Obwohl doch, ich habe einen Neffen, also zu dem bin ich natürlich auch nicht. Zu dem bin ich auch kein Arschloch. Hoffentlich. Ja, sicher. Also es ist schön, ein Arschloch zu sein. Ja, zu Geschwistern darf man aber. Das schon, ja. Dort ist sogar ein Privileg, dass man nicht. Ja, voll. Richtig böse. Immer wieder. Ja, jetzt sind wir erwachsen und sind gleich. Siehst du, wir sind ja gleich vorgekommen, wir zwei. Auch wenn wir uns amigs gegenseitig verstehen. Nein, ich dich. Ja, ist gut. Ja, ich tue dich auch. Geht dort herum! Okay, ja, vielleicht muss ich schon noch einen Schleichangriff aufpushen. Es ist ein bisschen. Ich bring die gar nicht mehr um beim Du weißt, was ich Schleichangriff. denke gerade, gell? Ja. Nein, ich habe keine Ahnung, was du denkst. Woher soll ich das wissen? Ich bin kein gedankenlassender Gedankenleser oder so. Ah, du bist jetzt ganz fest beschäftigt gewesen mit dem Spieß dich auf! Valhalla. Ja, voll. Also von dem her habe ich gefunden, Charisma. Okay. Ja, ich nehme Rücksicht auf dich. Okay. Und wenn, dann sage ich Jay. Also, dich. Ist gut. Okay, ja gut. Voll easy. So, wartet, ich nehme so einen mit, so à la Wolf im Schafspelz, weil wenn ich den jetzt da über mich drüber gezogen habe, so, dann dürftet ihr doch eigentlich alle denken, ich bin einer von denen. So, dann kennen die mich nicht. Ich bin so schlau. Weiß ich genau. Da kommst du gehörig auf die Schnorren über, ich könnte nicht. So, aber ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, wo ich hin muss. Nach links. Beim Vorhang links. Ja, voll. Da ist So, die und jetzt? Verhandlung. Wo ist Verhandlung? Ich sehe nichts. Ah. Aha, Videosequenz. Okay. Ich mag Videosequenzen, da muss ich nichts machen und ich bin nicht schuld. Schon auch. Ja. Sie werden die Gefangenen gleich hinrichten. Nein, werden sie nicht. Alles gut. Obwohl, ich habe keinen Bogen. Scheiße. Willst du meinen? Ah, doch, da. Also doch, Bogen habe ich, aber Pfeil habe ich keinen gehabt. Habe ich jetzt gerade gefunden. Ein paar haben. Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Was? Kein Bogen zu haben? Nein, kein Pfeil. Der Bogen dabei, aber nein, ich habe keine Pfeile dabei. Nö, ich Ja, hätte den Bogen, dafür- wenn du, Mit Unendlichkeit, mit Haltbarkeit. Was willst du tun? Ja, hast Hühner. Oh. Hühner habe ich auch Hast irgendwo. Holz. Hast ein bisschen Käse abgebaut, hast Feuerstein. Aber weißt du, wie schnell hast du deine Pfeile? Mhm. Also, dem liegt es denn nicht. Ja, okay, weißt du was? Komm, ich habe jetzt keinen Bock mehr auf das ganze Geschleiche, Alter. Ich verrecke jetzt einfach schnell und dann kann ich da neu starten und dann schauen wir wegen besserem Startpunkt für das Ganze. So. Au. Gut. Der Kommentar ist noch von mir. Bitte, Erik. Komm her. Das ist 3-1. Glugger, glugger, glugger. Nein, halt nicht glugger, blubber. So, jetzt. Ja, aber Blubber, blubber, was ist denn Blubber? Nein, falsche Szene, sorry. Aha, Neumond geht auf. So, also. Also ich glaube, so neu ist ja der Mond auch nicht mehr. Den gibt es ja auch schon ein paar Jahre. Ja, ich glaube, 5 Jahre geht es nicht. Nicht lügen. Jetzt muss ich da in das Dorf rein. Aber die Nacht sind einfach weniger. Da ist die Verhandlung. Die sind alle schlafen. Ich habe das Büsschen, das irgendwelche Drogen hat gemacht. Dieser Ort wird gut bewacht. Und mit dem verdammten Drecksschild. Mach ja mit dem kaputt, du Hurenlackaff. Au! Sorry. Sorry. Oh Junge, so schnell verreckt man, hä? Black Screen. Super. Ja, jetzt. Also ich kenne Sie werden- Nein, ja, das haben wir amigs hier auch. Einfach schwarz. Aber noch gut. Wenn wir länger Du kommst nicht davon. Oh, Scheiße, ich muss ja schon lange meinen Auftrag ablegen. So, Ja. gut. Jetzt checken wir erstmal alles ab. Livingston etwas bringen. Scheiße. Oh, Moment, dort hat es Gegner. Aber von da treffe ich die nicht. Oh, was ist denn das? Okay, bla bla bla. So. Gut, also jetzt sind wir da wieder voll live. Und ich habe wieder ein paar Pfeile. Gute Voraussetzungen. Hast du die nicht? Kommt drauf an, wie lange das hängt. Ja, gut. Bringt doch nichts, wenn du nur einen hast. Oh, kein Pfeil mehr. Nein, das machst du nicht. Wir schaffen das. So. Au. Du Arschgesicht. Oh oh, das ist verkackt, verdammt. Blöd. Ah, okay, gut, hast gleich noch geschafft, schön. So. Ich gehe zur Glocke. Nein, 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 das machst du nicht. Das machst du nicht, du Penner. Edwin wird mich lebendig halten. Schlagen wir zu! So. Puh, zum Glück treffen die nicht, Mann. Ja. Oh, jetzt hat er getroffen, Scheiße. Gemeinsam! Hol mich hier raus. Ich würde mich einen Kopf kürzen. So. Ja, ich kann noch ausnehmen. Nein, jetzt Gopferdammi, hört auf mit dieser verfickten Drecksglocke. Ihr läutet nicht die Glocke. Hey, das kommt mir bekannt vor. Schon, Sag nur gell? Minecraft. Ich habe hier keine. Ich muss in die andere Welt. Nein, du musst nur ein bisschen im Zeug rumlaufen und wenn das Dorf findest, das verlassen ist, kannst du dort Dort Kannst du gehen die ja. mitnehmen? Ja, kannst du die mitnehmen? Lass Oder uns die mitnehmen. Du, also... Hey, du, Okay, da ist kommt doch noch einer. selbstverständlich, dass man die Die mitnimmt. Rache wird mein sein! Ja, dann komm. Kommt von ihm! Okay. Der Drache ist nicht ein. Da, der will wieder zu der Glocke. Okay. Aua. Arschloch. Ja. Ja. Gut. Bam. Du, da gibt's verdammt viele Bäume mit Früchten dran. Das ist doch gut. Da bin ich so manchmal schon gesehen, aber da hat es noch nie so viele Bäume gehabt. Vielleicht hast du nicht alle Früchte zusammengesammelt und sind Bäume gewachsen. Möglich. Keine Ahnung. Ich weiss nicht, Au. wie sich's verhält. Ja, cool wär's. Komm zurück und stell dich mir! Nein, daneben. Gibt Das auch glaube einen ich doch nicht. Fleischball. Ja, das wäre noch cool, ja. Das haben wir Rebsteins wollen beibringen, dass das Fleisch auf den Bäumen wächst, weil ich nur immer Brick Äpfel den gegessen habe verdammten und nie- Käfig auf, nie ich bitte Fleisch. dich! Bleib in der Komm Nähe. mal so. Ich helfe den anderen. Dort habe ich gleich Fleisch essen. Du gehst mir da mit der Armbrust auf den Das Sack. hätte man, Okay. glaub ich, mir nicht dürfen erzählen. Immer, Bruder! Für Gott und Mercia! Ups. So, okay, ich gehe die anderen noch befreien. Ich habe nicht gewusst, dass die mitfighten. Ich habe gedacht, dann wird eine Sequenz ausgelöst. Wir müssen Edwin ein für alle Mal beseitigen. Gedrick bat mich, dich zu finden. Gehen wir. Schnell. Für den Schier! So, ich bin noch ein bisschen zusammensammeln. Jetzt lösen wir erstmal das Glockenproblem. So, fertig da. Keine Glocke für euch. Ja. Hätte mir auch früher können einfallen was. Eigentlich ja. Ich habe nur darauf gewartet, bis du vielleicht... Ja gut, ich weiss ja nicht, ob das überhaupt geht, aber... Nein. Ist mir eben auch gerade eingefallen, dass es ja geht. Ah, verschlossen. Willst du mich verarschen? Wo ist der Schlüssel? Irgendeinen wird man haben, ne? Hey, yo, Skill. So. Okay, ja gut. Bahn nicht. Hey, Floppis! Aber da könnte ich hin, ja? Okay, machen wir mal diesen. Yeah, das funktioniert, geil. So. Ups. Mann, das ist jetzt verdammt schnell gegangen, so wie hier. Und was hast du gemacht? Oder wo bist du drin, sagen wir mal so. Ja, da, der hure Fluffis. Ich bin am Zeug zusammenlesen, weißt du, ein bisschen im Rumsäckeln. Die sind drei Fluffis gekommen da und haben mal immer in die Luft geholt und runterschiessen. Ah, da ist der Schlüssel. Geschätzt. Ach so. Und gar nicht richtig mögen pro beide aufzeigen. Gott verfluche solch Sünder! Ja, das ist bei mir mit dem Razer genau das Gleiche. Bezahlen! Wenn nicht der Wolf rauslässt, ist meistens der auch schon wieder hinein. Ah. Das ist das Problem. Ja, ist ein bisschen mühsam. Ja. Der Wolf ist einfach zu stark in dem Moment, aber das ist es. Ja. Aber ich wollte gerade ein bisschen, ich wollte gerade wieder Fichten nehmen. Ich wollte wieder Kieferzapfen zusammenlesen. Kieferkapfen. Da geht's noch durch. Ja. Das tat weh, du! Ja, nö, hat das weh da? Das hätte ich sollen umbringen, du Penner. Hört ihm näher. Ja, schon. Gut, ich bin eben einfach auch ziemlich schwach bei den Schleichangriffen. Ich kann nicht wirklich auf das geskillt. Geskillt. Ja, also ich hatte schon verstanden. Ja, super. Was? Kann ich da? Aha, ich kann den anderen noch ausnehmen, oder wie? Hoppla. Toll. Ja, okay. Dann da noch rein. Klemmt. Ich muss auf die andere Seite. Okay. Da oben kommt man auch nicht rein. Ha, strange. Es geht auch nicht kaputt, okay. Ja gut, dann gehen wir. Aber warte, jetzt nicht, dass ich da an den falschen Ort gehe. Ich muss einfach da hin, okay. Aber da unten hat es noch Sachen. Ich wollte jetzt so oben durchlaufen, ob dir das passt oder nicht. Oh, Paimon, du bist so mühsam gerade. Wo ist denn das? Hm? Ist das da Ja, hinten? nein. Aber gut. Paimon! Simon! Sie ist einfach gerade verdammt nervig. Ich wollte eigentlich können runterschauen und sie tut mich ständig irgendwie wegziehen vom Abgrund. Weil du da Angst du gehst ab. Hm? Du hast Angst, du gehst ab. Ja, klar, logisch. Hm. Ja gut, aber weißt du was, dann gehe ich da einfach zum Zielpunkt. Dann hole ich mir den Rest als anderes Mal. Parkour. Du, was habe ich jetzt da noch für... Was ist das für ein Flüge? Ich kann da fliegen auf Drogen. Die Leute, keine Ahnung. Die ist schlimmer als ich, wenn ich keine Medizin. Dummes Hund, du Blöde. Also. Dort können wir uns in Ruhe unterhalten. Wir haben jahrelang an der Seite des verschlagenen Aldermanns gekämpft. Und dahinter Nun will uns seine Witwe an so mögen. Okay, ich kann mir das Fleisch abholen. Danke. Seid gesegnet. Dank euch kann ich es Lady Edwin mit Blut heimzahlen. Ich bin Tarn Holt. Lebt Gettrick noch? Er ist in Buckingham und wohlauf. Guter Tarn, wir stehen an eurer Seite, auf dass dieses Land in Händen jener bleibt, die Mercia lieben. Egal ob Sachsen oder Dänen. Gott weiß, eher gebe ich meine Tochter einem Dänen zur Frau, als einem Mann aus Wessex auch nur eines meiner Schweine zu verkaufen. Wenn Gedrick hinter dir steht, tue ich es auch. Es heißt, du kennst eine heilige Frau, Fulke. Wo können wir sie finden? Halten wir uns nicht mit dieser mysteriösen Fulke auf. Edwin ist unser Ziel. Fulke bewahrt ein Geheimnis, das den Verlauf dieses Kampfes beeinflussen könnte. Ohne sie kann ich meinen Zweck nicht erfüllen. Fulke, die Ich Verrückte? liebe Elektro schon. Hey, ja, ich habe wieder Elektro-Dudes da unten. Ja. Und das mal der mit dem Ding. Oh, ja. Ja, nur weil der Typ sagt, sie ist verrückt, heißt das noch nichts. Ich würde mal sagen, erzähl mir vom Geheimnis. Wenn du meine Hilfe willst, Bruder, dann erkläre dich. Was macht diese Verrückte so wichtig für deine Pläne? Wenn wir sie finden, antworte ich auf alle deine Fragen. Bis dahin schweige ich. Okay. Ihr müsst verstehen. Fulke ist eine Ketzerin. Sie sät vergiftetes Wissen und ist eine Feindin der Kirche. Sie behauptet, sie hätte Gott gesehen oder mit ihm gesprochen. Lady Edwin ließ sie verhaften. Ich weiß nicht, wo sie jetzt ist. Vermutlich in einem Kloster. Wir Die brauche überprüfen ich jetzt gerade sicher. Sigurd, sollten wir Gedrick nicht berichten, was Ja. ihr vorgefallen ist? Sprich du mit ihm. Wir müssen uns beeilen. Fulkes Leben könnte in Gefahr sein. Wir riskieren alles, was wir hier erreicht haben, wegen dieser Frau zu verlieren. Vertrau mir, Eivor. Fulke ist wichtig. Das wirst du schon bald verstehen. Das hoffe ich. Wir haben ein Lager östlich von Linford. Es ist ein alter Hafen an der großen Use. Wir treffen uns dort. Wir Tane werden eine Fürth aufstellen und euch helfen, Edwin zu stürzen. Ist nur der Koste mit dem es, was es Schild. wolle. Der macht Berichte Wotiger. Gedrick davon und sag ihm, dass wir Das ist bereit sind, kein wenn er Problem. ruft. Wir werden jeden Mann brauchen. Ja, okay. Ich muss wieder da hin. Sind das jetzt alle gewesen, echt? Nicht mehr? Dann macht mir Sorgen für nichts. Oder höchstens die anderen tauchen plötzlich noch aus dem Nichts auf. Hat es auch schon gegeben. Ja, dass ich gemeint habe, sie sind fertig, dann sind die anderen zwei, vor allem der mit dem Eis noch dahergekommen. Die sind mühsam. Ey. Dann gehe ich mal da schauen, was da noch an Rüstung rum ist oder was auch immer ich da bekommen habe. Ah, keine Soldaten weit und breit. Gedrick hat sich um sie gekümmert. Was tust du denn da? Hüpfen. Hey, ich hab doch gewusst, die sind noch jemand anders. Muss von der anderen Seite versperrt sein. Ja, logisch, klar. Tabes sono tumuit armis Achso, da oben müsste ich durchkommen, ha? Vel focibus aurida mores necne, hecres tristes, Ah nein, e non Scheiße. cupidum eorum. Das ist so fies. Auch nicht. Ich schlägle durch die Wand Dann vor rein. dem huren Rondellenhütli und sie können nichts machen drin. So, ja, so durch. Punkt. Oh Hat's noch nein, irgendwo der einen ist schon noch Schlüssel rum. rum? Was will denn der Schlüssel? Da. Ach so, die Penner warten auch, dass sie rein können. Ah, nein, ich mache andere Tür auf. Sie wurde wohl verriegelt. Ah, verdammt. Ich muss die dort auftun. Doof. So, okay. So, jetzt haben wir Ah, dort oben. Ach so. Die anderen drei sind ja doch noch jemand anders gewesen. Das hast du doch gewusst. Schon. Na ja, logisch. Wir sind ja nie allein unterwegs. So, okay. So. Eben. Ja, overal. Aber, Dankeschön. So. Jetzt hat es da sonst noch irgendwas. Da hinten. Okay. Oh, das ist ja dumm. Das wäre ja viel einfacher gegangen. Immer so eingebildet. So, also jetzt muss ich mit dem Dude da hinten reden. Sie ist gut ausgerüstet, so viel steht fest. Ölkrüge, Ruttenpfeile, Tierfutter. Nimm alles mit, was uns nützen kann. Verbrenn den Rest. Gedrick. Eivor, leben die Tane noch? Jeder Einzelne. Sie stellen gerade eine Fürth aus fähigen Männern zusammen. Sie stehen an deiner Seite, Gedrick. Wir brauchen jeden Speer und Schürhaken, wenn wir Edwin stürzen wollen. Und du und dein Bruder, steht ihr noch an meiner Seite? Mir gefällt deine direkte Art, Gedrick. Meine Axt und die meines Bruders gehören dir. Edwin hat sich in ihrer Feste verschanzt. Sie erwartet weitere Männer und Vorräte. Verflucht sei sie. Wo sind dein Bruder und sein seltsamer Freund? Sie suchen weiter nach dieser Frau, Fulke. Er scheint zu glauben, dass sie uns im Kampf gegen Edwin helfen kann. Ich verstehe bloß nicht, wie. Tu, was du tun musst, Eivor. Ich bereite die Männer, die ich habe, auf den Kampf vor. Ich eile zur Feste Kühnebälle und stelle die Fürth für den Angriff auf. Edwins Burg ist stark und gut gesichert. Kann ich irgendwas tun, um ihren Griff um den Schier zu lockern? Oder um ihr Angst einzujagen? Ah, ein guter Gedanke. Du kannst ihre Fahnenträger dezimieren, falls du welche siehst, und meine Fürth vor Angriffen schützen. Wir haben einige ihrer Vorräte gestohlen. Solltest du mehr Dinge wie diese finden, vernichte sie. Das werde ich. Wenn du bereit für den Kampf bist, such mich im Lager bei der Feste Kühnebälle auf. Ist das aber wirklich so viel, wie man sagt? Mir gehen die gemahlenen Käfer aus. Schon wieder. Hast du da einen Märtyrerpimmel um den Hals? Man kann nie vorsichtig genug sein. Der Müller hatte massig Knollenkraut auf dem Kopf. Kresse in der Nase. Okay. In der Abtei des heiligen Alban befinden sich die mysteriöse Volke, die wegen Ketzerei verurteilt und eingesperrt wurde und für die sich Sigurd interessiert. So. Der heilige Alban. Okay. Dr. Alban, ja. Ach du heilige Scheiße. Nein, eben heiliger Alban. Da unten Boot. Leute mich in Ruhe. Ey, hallo? Hoi. Hallo. Da müssen Regenbogenschiff. Hey! Ich wohne schöne Regenbogenschiff. Auf die Welt! Wunderschön. Wunderschön. Segel hoch! Segel hoch! Ah. Singt uns ein Lied. Super. So, jetzt haben wir eigentlich gerade mal so Schnauzen gestrichen voll. Eine Geschichte! Singt, mein Grab! Los! Kennt ihr Salzgalden eine Geschichte? Hier ist eine Geschichte, die ich nicht oft erzähle. Es gab mal einen wenig bekannten Clan im Süden, der nur aus Kriegerinnen bestand. Und ich! Warum du nicht bei ihnen bliebst, als sie dich baten, ihr König zu werden, werde ich nie verstehen, Daniel. So, ich gehe mal schnell runter. Gönn dir. Nur ich allein. Den Mast legen! Gönn dir, gönn dir. Bis später und tschüss. Ciao, ciao. Mast still! Segel! Segel! Fangt den Wind! Jetzt nicht schon der vorbei. Fuck. Ah nein, ist da. Okay. Bei einem alten Hafen. Das ist das Lager. Hey, beruhige dich. Okay. Nach allem, was ich bisher über sie gehört habe, redet Fulke nur allzu gern über Okkultes. Auf eine Frage wird sie 10 Antworten geben. Gut. Und da ist Eivor. Oh Mann, Jay, wo ist hier? Du kommst gerade recht. Die heilige Frau Fulke ist in der Nähe. Man hält sie in der Abtei des heiligen Alban gefangen, hinter der Flussbiegung. Das ist unser Moment, Eivor. Danach wird sich alles ändern. Ich würde mich ja für dich freuen, wenn ich wüsste, wer diese Frau ist und warum wir sie brauchen. Ich habe genug erklärt. Es ist an der Zeit zu handeln. Du hast nichts dergleichen getan. Ich habe nichts als leere Worte gehört. Ich will mit dir reden. Ich, dein Jarl. Das allein ist schon Grund genug. Warum? Damit sie einen Zauber ausspricht und Edwin in einen Aal verwandelt? Wir sind nicht nur wegen Fulke hier, Eivor. In der Abtei liegen Reichtümer. Mehr als wir zählen können. Stiehl so viel Silber und Gold, wie du willst. Wenn es keine Bauern gibt, die wir anheuern können, ist es wertloses Metall. Männer aus ganz Mercia werden dem Ruf zum Kampf gegen die Frau folgen, die Westsachse die Treue schwor. Eivor, es gab eine Zeit, da bist du mir gefolgt, ohne mich zu hinterfragen. Weil wir einander vertraut haben. Weil du wusstest, ich würde dich nie ins Unglück führen. Ich würde nie unsere Leben aufs Spiel setzen, ohne zu wissen, wofür. Was hindert dich daran, mich so anzunehmen, wie du es einst getan hast? Ich schwöre, wo ist das Problem? Deine Familie. Sigurd, du weißt, ich würde niemals dein Vertrauen missbrauchen. Ich kämpfe an deiner Seite. Aber diese Jagd muss Grenzen haben. Gedrick verlässt sich auf uns. Natürlich. Und wir kümmern uns bald um ihn. Doch jetzt komm. Die Abtei wird dich nicht enttäuschen. Sie ist berühmt für ihre Schätze. Das werden wir ja sehen. Okay. So. Da hast du denn etwa. Da kurz auf die Map schauen. Also, das ist das. Okay, chillig, chillig. Perfekt. Dann. Oh, warte, jetzt muss ich aber gleich nochmal schauen, in welche Richtung. Ah, easy. Okay, ich kann da einfach kurz ein Bötli vorbeisteuern. Der Rest dürfte Was ich wissen wir selber über diese machen. Frau? Sehr wenig. Sie scheint eine Art Abenteurerin zu sein. Der Tarn nannte sie eine Ketzerin. Umso besser für uns. Sie hat zweifellos ihren eigenen Kopf. Ich bewundere deine Zuversicht, Bruder. So, chillig. Mönchsbehausung! Ha, ich bin mal nicht im Stromkreis eingesperrt. Im Stromkreis eingesperrt. Ja, ich bin Hypnose am Machen. Bäh. Was ist hier? Aha. Ja, stimmt, das sollte ich auch noch machen. Nachher schnell. Ach, fuck. Ist das dort vorne jetzt gewesen, zum da angreifen? Hallo, Bissi. Was machst du da auf dem Tisch? Das setzen wir später fort. Ein Kloster, Eivor! Voll, Reif das ist zum das. Plündern! Zeigen wir es dem Abschaum. The fuck, Alter. Ja. Brandschatzt meine Wölfe und nehmt das christliche Silber. Ah. Gegner da vorne. Aua. Wir passen auf! Raus geht's! Ist jetzt eine dumme Frau, blöd. Kommt, Brüder, beenden wir es. Da müssten die ersten Vorräte sein. Ja, voll. Hey, hierher! Jetzt wird sie fies, die Sauna. Hm. Wo ist diese Frau? Es muss eine Krypta oder ein Verlies geben. Nahe der Kirche, vermute ich. Würde mir vielleicht jemand von euch Komm mal kurz helfen? her! Würde ich Hallo? gerne, kann ja nicht. Aha, doch. Nein, nein, nicht von euch. So, jetzt geht's. Jetzt ist sie kaputt, die Sau. Heilige Gloria. Au. Au. Bei den Stirb! Wo ist denn da der Cuthbert? Oh, wo ist der Koppelberg? Oh Scheiße, nein, meine Pfeil sollte ich vielleicht gescheiter aufstellen. Au. So. Ah, da hinten ist der Kuttelberg. Au. Ja. Au. Boah, ey, Kuttelberg, hast du es? Kuttel habe ich nicht. Alter, der bringt mich um, der bringt mich um. Scheiße, ich muss da weg. Ich bin tot. Fuck, nein. Tod, Töter und Töter. Siehst du, wegen dessen nicht gern. Ja, verstehe ich. Bist du Kuttelberg, eigentlich ein Alter. Schwo? Wieso? Du die ganze Zeit gemutet hast. Ja, wenn ich in der Küche umeinander umohren bin, jetzt muss ich nicht ewig da kräscheln und tätscheln. Doch, das und muss im klatschen YouTube veröffentlicht werden. und so. Wie geschäftig, dass ich daheim bin. Ja, voll. Aha. Ja, dass es eben auch noch Leute gibt, die neben dem Zocken noch arbeiten. Hä? Anscheinend. Ich sage jetzt nichts dazu. Also ich tue neben dem Arbeiten aber noch zocken. Ja, Ja. oder so. Also ich denke, neben dem Arbeiten noch zocken ist nicht so eine grosse Kunst wie neben dem Zocken noch arbeiten. Ja, kommt immer drauf an. Also, Wir kämpfen! also wenn du den Controller in beiden Händen musst haben, nebendran und willst arbeiten. Ja, da wüsste ich vielleicht den Beruf, den du ohne Probleme könntest machen, weil du die Hände brauchst dazu. Mhm. So, was Ich sag's jetzt nicht. Also das ist auch wieder ja, horizontal. Brennt den Rest nieder! Aber ich darf ja auch nicht. Ja, Nein, ins Telefon guckst du da einstellen oben kannst du sind so. wir Aber gesehen. Ob es Voilà. denn real ist oder nicht, spielt keine Rolle mehr. Ey, du sag mal zu Uri wieder. Komm aus der Küche, kommt aus der Küche. Und da hat's viel schön. Du sag mal zu Uri, schleift's? Jetzt habe ich gemeint, du seist so begeistert von diesen Kunst. Ja, es wäre cool, aber wenn du alle Wochen einen neuen musst rein tun, bist. Ja. Au. Oh, Köchel voll. Ach so, okay. Hallo? Holt den Wurm da runter! Beide ist wieder am Saufen. Wie nennst du mich, du Arschloch? Erbärmlich! Oh, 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 fuck. Upsi. Genau. Ja, dann. Dann raus. Ja, jetzt schon. Nein, nein, ja, morgen bin ich auch wieder raus. Morgen bin ich wieder raus. Ist der andere jetzt immer noch da? Da, der komische Ultra-Fighter da. Später raus, dann hat sie weniger lang. Ja, das muss ich. Ist ja gut. Nö, sieht nicht so aus. Jetzt hat sie eh wieder geschossen. Das ist wieder gut, weißt Es muss Ja, eine aber es stinkt Krücke schon wieder oder zum ein Hals. Priester nahe der Kirche, vermute ich. Okay. Au. Dafür wirst du leiden. du? Und Föhnen wieder. Ja. Aua. Oh, eh. Ja. Sag Mutter, was machst du mit deinem Foto? Dumme Idee gewesen, deinen Spiegel wegrühren. Jetzt hast du einen mehr. Nein, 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 nicht wegen dem, aber er hat keine mehr gehabt und hat mich nicht mehr können auf Abstand halten. Bären hier. Ey. Ja, sicher. Nein, sicher bin ich mir sowieso nicht. Gut, dann das wieder kurz aufbrechen da. Was ist das sicher? Ich brauche hier drüben Hilfe. Nicht einmal drin. Hier lohnt So, In meine Mama, geh mit rum. Ja. Kommst du helfen da? Ja, also ich komme gleich wieder. Jo. Gut. Da hat's noch. Ich brauche Hilfe! Schätze Cool. hier! Ja, helfen mir. Ich brauche hier mal Hilfe! Gehst du weg? Vielleicht wurde sie weggebracht. Nein, sie ist hier irgendwo. Da rein müsste noch sein. Gleich ist es vorbei. Ja. Ich würde dir ja gern helfen, aber es zeigt mir irgendwie so nichts an. Au! Was? Au! Keine. Ja, Ich werde gerade gefeiert. Hey. hallo? Ach, Scheiße. Sorry. Hier kommt dein Schicksal. Wieso ist es so schwer zu begreifen, dass ich als Mutter meinem Sohn bei Rainbow zuschaue im Stream? Ja, ist Es mir glaubt meine Mutter gerade am Zuschauen. Hä? Ist mir meine Mutter gerade am Zuschauen? Nein, das ist auch nichts Normales. Hey, da ehrlich, kommt ich man muss noch rein, fast schön. überzeugen. Oh mein Gott. Als wäre das jetzt etwas Außergewöhnliches. Also ich sehe es nicht so außergewöhnlich an, Los, absolut ich brauche hier Hilfe. Aber ja. Ja, hoffe diese. Gut, bleibt nur noch eins, das ist da rein. Das müssen wir da drüber. Die muss von der anderen Seite versperrt sein. Okay. Dann gibt's noch den einfachen Weg. Sali miteinander. Ja. Ey, jetzt ga. Hallo! Kannst du bitte da rein? Ja. Ich bin kein Feigling, er ist nur zu dumm, um sich da rein zu bewegen. Ja. Ja, das war's mit Standarten tragen. Du musst auch sterben. Ja, ich weiß, ich sollte keine Zivilisten umbringen, aber für mich sind das keine Zivilisten. Okay? Okay. So. Oh. Ja, da hat's noch etwas. Okay. Ja, bla bla bla. Ja. Ich brauche Unterstützung! Ich will den Stream schauen. Hallo? Kommt da irgendwie irgendwer? Nein, muss ich zuerst vor eine Tür aufbrechen, oder? Ja, ich bin voll Idiot. Egal. Wieso? Ich probiere es mal mit anklopfen, vielleicht macht jemand auf. Ja. Ja, irgendwie nicht so. Wieso hat es jetzt dort unten einen Schlüssel? Ist egal. Brauche ich jetzt gerade nicht. So. Warte, ich komme helfen. Ah. Weiß ich immer wieder dazwischen drin. Was habe ich jetzt so noch in die Luft gesprengt? Macht jetzt? Quests. Hier hindurch. Na, endlich. Ah. Okay. Für den heiligen Judas. Ich danke dir, geliebter Jesus, für die Weisheit. Ja, was? Ich kann den nicht umbringen, ich muss mit dem reden. Wer wagt es, dieses Heiligtum zu betreten? Oh, du bist so Es ist doch nur eine Höhle, die nach Pisse und Tränen riecht. Wie kannst du? Wir suchen nach einer Frau namens Fulke. Wir erlösen euch von ihrem Übel. Die verrückte Ketzerin! Der Selbstgeborene hat mir einen Engel gesandt, um mich zu erlösen. Öffne die Tür. Ihre Häresie muss bestraft werden. Nicht von Dänen oder Mahometanern, sondern von wahrhaftigen Christen. Willst du es nicht drinnen behalten? Ja, drinnen. Du hast die Wahl. Geh zur Seite oder kämpfe. Und kommt es zum Gefecht, wird der Herr mich schützen. Sein Lohn wird Oh, wart, da. So einer, der behauptet, dass der Herr ihn schützen wird. So, gut, da, bam. Oh, du bist schon tot. Ui. Das nenne ich jetzt aber keinen guten Schutz. Hm. Ja, okay. Gut, wie ist es jetzt da mit eurer Wiederaufstehung? Ich warte. Nein? Nö, einfach tot. Nein, die bleiben dort, ja, die kann man nicht mehr retten. Ja. Da kannst du noch lange warten. Doof, Digi, hä? Oh, hat sich da jemand getäuscht? Oh! Tür aufschließen. Yo, Bitch! Gelobet seist du, o Herr der Schatzkammer des Lichtes, für diese Aussicht auf Errettung. Seid ihr von den Engeln Saklas geschickt? Oder sendet Was für ein Saklas? Das kann ich dir nicht sagen. Bist du die Frau, die man Fulke nennt? In dieser Welt bin ich das. Ich bin auf der Suche nach der wahren Natur des Selbstgeborenen. Und du sammelst Artefakte? Ich sammle die Instrumente der Kinder ich Saklas. hole den aber. Oh ja? Echt jetzt? Ich besitze einige dieser Kuriositäten. Bist du im Besitz eines geschliffenen Steines mit ungewöhnlichen Zeichen? Nun, du bist ja interessant. Verbirgst die dunkle Haut unter Kapuze und Robe. Und diese teuflische Klinge. Im Eifer des Wir sollten gehen. Die Soldaten Der ist heller als mir. Es gibt Stelle hinter dem Kloster, wo wir uns ungestört unterhalten können. Gut, geh voran. Oh. Wir sind aus dem Norden, Alter. Aus dem Norden. Ja. Dass der dunkle Haut hat, kommt da nicht gut zur Geltung. Wie lange bist du gefangen? Ein paar Wochen. Ein Monat vielleicht. Wegen deiner sogenannten Häresie? Häresie, ja. Ich hatte das Glück, viele weltliche Gegenstände in meinem Leben zu entdecken. Gegenstände, die vom Werk des Demiurgen zeugen. Dem falschen Gott, den diese Schwachköpfe Und du hast vorher etwas erleben. Ich fand sie und andere Wieso? Schnitzereien in Bei ganz Merix im Germania und Stream. Francia. Ich bin am Reinschauen. Und auch hier Ja. in Britannia. Lady Und Edwin behauptet, sie wären er hat gotteslästerlich. ganz geilen Abschluss gemacht. Sie sind von unschätzbarem Wert. Hallo, und da habe ich zugeschaut und habe gerade einen Kommentar, also Daumen hoch reingegeben, oder? Mhm. Sollst du sie Und dann so, oh, er hat gerade einen Kommentar bekommen. Dann geht hinein, ah, von meiner Mom. Daumen hoch. Und auch so, was von deiner Mom? Komm, verarsch uns nicht. Sie haben es nicht abgenommen, dass ich am Stream schauen bin. Fulke ist eine Hüterin wertvoller Gegenstände, Weil das von nicht denen üblich einer ist. meine wahre Natur offenbaren könnte. Gut, ich bin ja nicht normal, abgesehen davon. Wahre Natur? Das bist du nie. Ich sagte, es ginge um den Sieg und wie wir Edwin bezwingen. Kennt dich nicht anders. Zu wissen, dass ich ein Abkömmling der alten Götter bin, wäre ein Sieg. Es würde meinen Anspruch auf dieses Land untermauern. Ein Abkömmling der Götter? Bei Odins Auge. Du, seit wann Bruder, hast du wovon kleine redest du da? Kisten? Fulke, Bis es jetzt heißt, du doch wirst im immer Besitz nur eines grosse besonderen gegeben. Steines mit seltsamen Zeichen. Ah, du und bist ein dem blöder Schnurri, ehrlich. Kein Holz mehr gehabt. Den Sagenstein. Denn er kam mit dem Dänen Hey, Ragnar ehrlich. Ja, dafür stehen jetzt einfach irgendwie Er ist 20 Sonne kleine um, statt zwei Bubeli. grosse. Bubeli Hunger. Voll drauf. Ja, Bubeli Hunger. Ausnahmsweise der Papi heute auch früher isst. Willst du diesen Stein kaufen Ja, und gegen ein auch. Bündnis eintauschen? Oder gegen kampfbereite Männer? Ist er zu irgendwas Nütze oder schmeichelt er dir nur? Vielleicht sollte ich euch drei allein lassen, damit ihr eure Streitigkeiten beilegen könnt. Wir sind uns einig. Wir wollen nur den Stein sehen und die Runen darauf lesen. Niemand vermag, diese Runen zu lesen. Ihre Sprache ist geheim und vermutlich lange tot. Es kann nicht Ja, schaden, Eloy, sie uns ich zu hab zeigen. Nein, kann es nicht. Gepriesen seist du, Ja, o das wollte ich sagen, Selbstgeborener, ich der du bin- mir diese drei geschickt hast, um mich von bin meiner Strafe zehn. zu befreien. Kein flüsternder Gott führte Ja, mich her, das ist Fulke. Ich brauche keine Anweisung. Du kamst, weil ich dich rief. Hat Ja, es nicht zwischen gewollt. Sie sprachen Hä? Was? durch Hat mich. es nicht gewollt. Nein, mich immer irgendwie mehr. nicht. Und mich faszinierst du mit jedem Moment mehr. Der Ja, Sagenstein irgendwie befindet sich gut zwischen so verborgen in der Gefühl, Obhut wenn ich meines am, Dieners. gerade Bist jetzt du bei bereit, der ihn zu sehen? Elektrohypostase, wenn ich schnell will, davon säckeln Je eher wir geht's diesen nicht. Stein zu Gesicht Einfach. bekommen, desto besser. Gehen wir. Öffne dich dem Stein, wenn du dich ihm Obwohl näherst, meine Ausdauer Eivor. eigentlich noch auf 100% Es könnte interessanter werden, als du glaubst. Also, ist. bei der Hypostase Ja. selber. Ah, scheiße, jetzt bin ich... Hä? Also zwischen geht es verdammt nicht. Da, schau da. Ja, da, schau da. Ja, schau, Papi jetzt her. Also gut, da habe ich nicht unbedingt das Problem. Ich habe nicht das Problem, dass sie im Zeug umeinander hängen. Es hat mir zu viel Zeug vertrieben, ihr Hornochsen. Was genau fasziniert dich so an diesem Stein? Oh, ups. Genieß Der dein Spagat. Sagenstein stammt von einem alten Volk, einer Generation niederer Gottheiten. Ja, nein, sie hat dort im Dorf haben sie Du ein hast in deiner Gatter mit Zelle zu Zeug. Jesus Christus gebetet. Ist Oder? deine Und Kirche dann habe ich nicht gedacht, die ja, die Kirche sind im Roms? Gatter drin, und die anderen sind nicht dergleichen. Ein Erlöser. Oder? Und wo du mich angefangen hast zu fragen, haben sie mich Er entdeckt. ist Christus der Aufklärer, Scheisse, der soll ich Bewahrer sagen. geheimen Wissens. Nein, ist schon Verabscheut dich gut. Edwin deshalb, weil du solche Ideen verbreitest? Das Problem. Christen wie Ich komme Sie schon und wieder zu Elfried euch, glauben, so ist dass es es die nicht. Aufgabe Christi auf Erden war, uns von unseren Sünden reinzuwaschen. Die römische Kirche wurde durch die Lügen Saklas oder Jaldabaoths Was verwirrt. ist los, Der Bianca? Demiurg Geht's hat dort viel zusammen, oder was? Er ist ein niederer Gott. Saklas und die Seinen waren einst weise, doch sie verloren den wahren Gott Was aus ist den da bei Augen. der Küche Den dran Selbstgeborenen, gelegen? den Herrn der Schatzkammer des Lichts. Darum hat mich Ist Edwin verrückt, verurteilt und eingesperrt. Oha. Denn was sie Häresie nennt, ist tatsächlich die wahre Natur Du des kommst dein Gutes Universums. auch noch über. Warte nur. Das ist eine sonderbare Gibt's doch Geschichte. auch noch. Und ihr Ende ist noch nicht geschrieben. Aha. Seid wachsam, wir werden beobachtet. Seid vorsichtig. Wir sind nicht gerade erfreut, dass wir hier sind. Edwins Augen und Ohren. Also die R1 geht ja bei dir schon, oder? Also an dieser Linie, Ja. ich schätze jetzt Irgendwie mal. ist verdammt komisch. gewesen. Habe ich was? Da ist Da. es. Gleich da vorne. Ja, Mami kommt nachher auch essen. Eine Ruine aus römischer Zeit. Mein Diener fand sie verlassen und verfallen. Er suchte hier Zuflucht, nachdem sein Bischof ihn wegen derselben Wahrheiten verstieß, die auch mich in den Kerker brachten. Er war ein Priester? Das war und ist er. Die Bischöfe Englerlands sind schlicht zu feige und zu verblendet, um unser geheimes Wissen zu verstehen. Bruder Paul, bist du hier? Geplündert von oben bis unten. Basim, halte draußen Wache. Das ist Edwins Werk. Kein Zweifel. Ist der Stein im Innern? Ich bat Paul, ihn gut zu verstecken. Aber ich weiß nicht wo. Es bewegt sich. Das muss es sein. Ja. Ist er das? Mein Diener Paul. Mein bester Freund. Gut, das ist nicht sehr schwer gewesen, das Rätsel. Mögest du eins werden mit dem einzig wahren Gott. In der Nimmt mich der Wunder, was wir heute alles haben. Egal. Dein Freund hat den höchsten Preis für seine Treue gezahlt. Ich nehme an, er bewachte den Stein. Ja, klar. Das waren Edwins Männer. Sie haben Bruder Paul getötet und meinen Stein gestohlen. Ja, das ist einfach, oder? Du, mit deinen Fragen und Zweifeln. Du hast uns aufgehalten. Wegen dir habe ich die Gelegenheit vertan. Ja, aber noch nicht. Das macht uns sicher einen anderen Prospekt. Wir finden den Stein, wo er auch Ja ist. gut, der Manor ist der Ob wahr oder Schlimmste, nicht, sind wir du ehrlich. wirst eine Ja. Antwort bekommen. Das ist so. Der Manor hat immer so... Ich kenne Ah ja, die Antwort übrigens. bereits, Eivor. Also es ist ja nur Ich der sah es in meinen Katalog. Träumen. Weihnachten draussen. Ich Das weiß ist ganz das genau. draussen. Genug, alle beide. Ja. Hört ihr Da das? ist, wie dick das Soldat. Sieg ist. Edwin ist hier. Ja. Ja, viel Vergnügen mit Schleppen, ne? Yay. Bäh. Ihr Dänen wagt es, mein Land zu besudeln? Halt ein, Eivor, erst reden wir. Lady Edwin, ein Stein fehlt in diesem Turm. Auf ihm waren Runen und das Bild eines Baums. Kennst du ihn? Der hat mir Ja, einen Block geklaut. eine wo heidnische eigentlich, Spielerei dieser Ketzerin. Dings drauf wäre, sag schnell. Seid ihr deswegen Gott. hier? Wir wollen handeln. Das Diesen heißt, der Block, Stein der hängt jetzt gegen einfach ein in die Luft. Friedensversprechen. Was redest du denn? Ja, da stellen wir etwas runter. Wir gaben Gedrick unser Wort. Mal schauen, wo er den hergesetzt hat. Für den Stein Also wenn du den willst, suchen verlassen wir euer Land und kehren nicht zurück. Ja, effektiv. Und dafür bringt ihr mir Gedricks Kopf. Gut, wobei, Der es könnte aber Stein hier sein. ist in Reichweite. Wir stehen im Wort, Du bist eine Nummer für sich. Oder? Sowieso. Sind wir uns Er geht einig? Pföstchen suchen. Was, geht Pföstchen suchen? Nein, nicht Pföstchen suchen. Ob Wir das ist, akzeptieren. Ob sie jetzt ein, ja, ob sie jetzt ein Grasblock Erde tut doch ein Wir Stein nicht, her. Eivor! Ja, da ist ein Grasblock drunter. Nein! Da Macht kommt sie das nächste nieder! wieder Keiner darf von überleben! Das ist schon möglich. Hey, Eivor. Vertraut seinem Brüder ja überhaupt nicht. Edwin flieht! Das war unsere Gelegenheit. Sterb mir doch, Eivor! Das vergesse ich dir nicht. Hier drüben! Ein Eindringling! Du bist tot. Wir schaffen es. Teilen wir deine Gedärme. Wir lassen uns nicht beirren. Dein letztes Stündlein. Bereithalten! Mehr von denen! Dankeschön. Du bist tot. Tot! Nicht lang. Eivor, du verdammter Narr! Ich schwöre. Das war die Gelegenheit, den Stein ohne Blutvergießen zurückzubekommen. Ja, ich will keins von beidem sagen, Alter. Der Eivor hat's jetzt einfach verkackt, Mann. Das ist jetzt wirklich nicht meine Schuld gewesen. Ah, hab ich nichts dafür können. Eivor ist Arschloch. Oh, ich habe einen kommentierten Kommentar. Moment. So, Lifestyle, was geht, was geht? Ja, dann halt. Ich werde Gedrick nicht verraten. Das ist nicht deine Entscheidung. Meine Versprechen gehören mir und sie sind eisern. Dein erster Schwur gilt deinem Jarl, Jarl Sigurd, ja, deinem eben. Bruder und Herrn. Hey. Das glaubst du, Basim? Ich glaube, es wird andere Gelegenheiten geben. Wir können unser Versprechen halten und den Stein finden. Edwin wird zu ihrer Festung fliehen. Du willst einen Stein? Er ist dort! Gedricks armseliges Heer wird die Mauer nie durchbrechen. Wir hätten erst den Stein nehmen und dann die Burg belagern sollen. Das war die ganze Zeit unser Plan. Ich hatte nie vor, Gedrick zu verraten. Ist das tatsächlich dein Ernst? Und trotzdem liest du mich im Dunkeln durch deine Anflüge von Wahnsinn tappen? Man kann dir nicht alles sagen. Dein Temperament übermannt dich. Ich weiß es. Mein Vater wusste es. Dein Vater wusste es. Bleib hier und beweine dein Schicksal, Bruder. Ich habe ein Versprechen zu halten und das werde ich auch tun. Du hältst zu große Stücke auf dich selbst, Eivor. Dir fehlt Odins Weisheit. Ja, schon. Komm, Basim. Oh, sorry, ich habe gar nicht gehört. Ich habe das gerade zu Assassin's Creed gemeint. Mein ganzes Leben aber es hat gepasst. Als Familie, als Geschwister. Ich kannte seine Gedanken und er meine. Bis heute. Die Zeit macht uns alle zum Narren. Du hast heute gut gekämpft, Fulke. Wirst du an meiner Seite stehen? Um Edwin die Kontrolle über den Schier zu entreißen? Oh ja. Gedrick bat mich, sie von ihrem Nachschub abzuschneiden. Weißt du, woher sie Nahrung und Vorräte bezieht? Östlich von Oxenerfort, südlich der Villa Lea, gibt es einen Ort namens Etonhof. Dort handeln übereifrige Bauern mit Soldaten. Wir treffen uns dort. Ich bin bald da. Sigurd, mein Bruder. Du bist in deinem eigenen Sturm gefangen. Alter Eivor, du bist so behindert. Edwins Verteidigung ist geschwächt, aber ich könnte noch mehr tun, bevor ich Fulke treffe. Da hat's noch irgendwas? Ah. Warte. So, so. Plündern. Gut. Okay, wo muss ich jetzt hin? Also, Quests. Gesundheit, Bubali. Okay, gut, dann da schnell Reis. Hallo Zuri. Das habe ich, glaube ich, heute schon mal gehört. Ah nein, ich habe es gesagt. Gesagt, ja. Ich wollte sagen, das hast du heute schon mal gesagt. Hey, ich habe schon so viel gesagt heute. Oh ja. Ja, du. Hoppla. Soll ich das positiv oder negativ auffassen, das Oh Yes. ja. Weißt du, es beruht auf Gegenseitigkeit. Ja, das denke ich mir. Das glaube ich sofort. Okay, nein, ich will schon lieber gerade da hin. So, dann. Wenn ich entdeckt werde, wird das unschön. Ist ja uns Gebiet. Sind da viele Soldaten? Nein, nicht so. Ah, ich muss jetzt mal wieder Pünktli ausgeben. Hä? Da schnell in mein Inventar schauen. Was hat es Neues gegeben? Voll. Da. Die sind da. Sind die aus? Schwul. Dann voll leveln wir da weiter. Ist klar. Ich fange an fischen. Und du noch schiffen. Nein, es hört auf. Damit du nicht gut kannst fischen. Muss ein Skelett. Gesundheit. Dreimal Creeper. Mhm. Ja gut, dann machen wir das da noch. What the fuck? Der Ding habe ich ja gar nicht gesehen. Ja, Nahkampfschaden auch nicht schlecht. Was macht das? Oh, cool. Und hast du schon gelernt? Wie? Hast du schon gelernt? Es ist lecker, danke. Dann machen wir das da. Und dann Habe ich schon 2 Löffel probiert. Ja, genau, etwa 2 Löffel, die ich nicht zähle. Schleichangriffsschaden, genau. Ja, das ist so. Okay. Das sind so Idioten. Dann schauen wir mal. Oh, ich glaube, ich muss das mal richtig stellen da. In der Party. Wieso? Ja, weil ich am Erik eine Sprachnachricht geschickt habe, eben, dass wir selber gerade in einer Party sind und so und eben, ja, dass ich im Genshin am Zocken bin und ja, dass irgendwie ist es darum gegangen, mal eben zu craften. Mhm. Oder, dass ich mit nicht craften. Das aber irgendwie, weißt du, jetzt nach dem 12 Uhr oder morgen um 1, oder? Ich denke, ja, aber jetzt schrübelt es euch noch ganz gut. Ja, das kannst du noch Samstag machen. Habe ich gesagt, das können wir gerne mal machen, oder? Jetzt fängt es an, sich lustig zu machen. Zwei fette Äxte. Ah, warte. Da kommt der Ja, die bekommen schon noch ihr Fett weg. Ich sag das. Jungs, jetzt gibt's aufs Fressbrett. Ja, Blut. Ja. Christus wird uns beistehen. Aua. Ja. Au. Du Bianca. Bam. Gut, ah, Tür verschlossen, okay. Aua. Hast du jetzt da drin geschrieben, dass wir die Crafty haben, das schon noch nicht vergessen. Nein, verliert auch nicht. Ah, schön. Ja. Hat einfach gefunden, keine andere müssen noch arbeiten, oder? Das ist leider. Ah. Alter, bös, Mann, bös. Du musst da ein bisschen früher kommen. Folgt mir nach! Was zur Hölle? Ja. Bye. Ich glaube, du bist nicht der Barry. Der Barry hat einmal abgebaut. Aber du bist nicht Barry, du hast Zeit. Sie wurde wohl verriegelt. Was macht das, wenn ich das bei dir mache? So, fertig. Also kann man dort vielleicht durchs Fenster gehen. Ah. Das ist dein eigenes Futter, Schätze. Jetzt warte vorne. Du musst abwarten. Ja, das geht. Cool. Ja. Hallo, ihr Futter hat genug gekostet. Also. Bubeli Hemlet, ja. Ja, schmeckt anscheinend sehr gut. So. Es ist lecker. Danke, danke. Zum Geld schauen wieder wegen der Nachricht. Gut, Schlüssel habe ich. Truhe, tipptopp. Oh. Ups, habe ich übersehen. So nett. Schon leuk. Das sind so Idioten. Ja, er kann ja beim Jay den Stream schauen, dann könnt ihr einander so. Hä? Ja. Hä, wegen? Ja. Was habe ich verpasst? Ja, weißt du, sie schaut am Erik seinen Stream. Jetzt könnte ja der Erik eigentlich deinen Stream noch schauen. Dann könnten sie ja so lange dumme Sprüche hin und her rühren. Aber... Nein, der Samu hat gemeint, eben zu in der Nacht. Ich würde noch mit dem Craften, aber ich sehe das sicher nicht mehr um die Zeit, oder? Ja, voll Ausrede. Jetzt hat er noch gefunden, okay, ja, sie hat mal gesagt, sie dachte ja mal craften und so. Aber ich glaube nicht, dass sie es macht. Darum musste ich hinschreiben, ich habe es nicht vergessen mit dem Craften. Ja. Nein. Verdammt. Geht nicht. Okay, dann muss ich von der anderen Seite an. Ja, du essen, Bianca. Du essen. Ja, sag, friss das Futter, du sonst einen Laptop. Du essen? Ah, ich finde es so hure mühsam gerade hier. Verdammt. Obwohl, warte. Ups. So, jetzt. Dann habe ich vielleicht gedacht, Victoria, wieso habe ich keine Angeln mehr? Ja, ist logisch, wenn ich gerade berührt habe. Gut. Jetzt müsste das gehen. Ich nehme nicht gerade wenig Stuff auf jetzt. Ich finde das so toll. Aber eben die blöden Dinge sollte ich gleich noch machen, schnell. Typostosen. Ja, hat Elektro jetzt auch mal gemacht. Okay, Zündel ist schon Da kann wieder ich an. Ja, weißt Oh, fick dich doch. schauen, dass ich nochmal gehe. Morgen hast du gut gehabt, wie viel das du brauchst? Ja, Für eigentlich könnte ich Aufstieg. aufsteigen. Aber ich habe ja nicht nur ein Elektroauto. Ja, mehr. Ja. Darum Okay. muss sowieso noch einmal gehen. Also von dem bleibt mir sowieso nicht mehr anders übrig. Ja, 3, 4 Elektroautos. Ja, es kommt darauf an, wenn du alle willst, gleich hochleveln, nimm einfach die, die du wirklich brauchst. Ja, das ist ja so. Beide Ich hätte auch- sicher. Ja, eigentlich brauche ich alle regelmässig gleich viel im Fall. Nein, ich habe jetzt wirklich... Das ist noch das Witzige. Mit der Lisa bin ich eigentlich auch nicht schlecht drin. Cool. Das war's doch. Ja, aber du hast jetzt so viel. Du willst mir ja nicht sagen, dass du mit allen gleich viel spielst. Oh, ich wechsle regelmässig. Ja, aber schlussendlich, glaubt mir, Bücher länger nie nachher. Und das ist ja so. Aber. Weil sie länger jetzt schon nicht, aber mehr nicht. Ja, jetzt genau zwei Charakter, die noch nicht ganz auf 40 oben sind. Ich habe noch Charakter auf Stufe 1. Und mir einfach ein paar Touren nicht raufbringen, bevor ich nicht die Stärkeren will, also da oben habe. Jeder so, wie er es braucht. Oder nicht? Ja, ja, schon klar. Aber eben im Prinzip zum Vorwärts kommen. Wenn du das willst. Lang wird es nicht mehr dauern. Ja. Ja, ist jedem das sagen. Nein, auf jeden Fall nicht. Das ist schon mal. Es ist schon so, aber irgendwann musst du die Weltstufe 4 machen. Ja. Und schwör, du bist der Gott froh, wenn du deine Charaktere wieder genug oben hast. Und sonst also bist mein Hauptcharakter macht ja sowieso am meisten Geld. Und dort bin ich... So, tipptopp. 67. Gut. Und die Waffe habe ich glaube auch auf 60. Hi. Also dort bin ich sehr weit oben. Und die macht verdammt viel Damage mit der... Du warst das! Stirb! Richtig. Ja. Aber eben jetzt gerade so wie... Ich war was. Wie das jetzt in die Schatzkammer. Ja, nein, ich tue ja Feuer, also die Kilo. Okay, habe ich irgendeine Botschaft bekommen. Schau ich nachher, ja. Ist irgendjemand wieder mal hässig auf mich? Ja. Au, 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 au. Wie kann man nur böse auf dich sein? Nö. Hauptcharakter und I don't know. Ich glaube, viele Ursachen dafür. Okay. Oh. Tröst. Tröst. Denk jetzt mal Eifersucht. Sie Frucht. Tod den Wölfen. Oder Tiere schützen. Vielleicht will Greenpeace mich umbringen. Bei dieser Szene jetzt gerade könnte ich es irgendwie nachvollziehen. Ja, ich schlachte gerade Wölfe am laufenden Band ab. Nicht sehr human. Die armen Hunde. Ja. Next. Und es liegt da ein Wolf ähnliches neben mir. He? Also jetzt kannst du meine Begeisterung ja verstehen. Denk mal zurück an Fuchs, der da einfach umgenietet hast. Oh. Wie ist das gegangen? Das sind nur Nullen und Einsen, gell? Ja. Ja, siehst du. Sehe ich auch so, aber Greenpeace vielleicht nicht. Wie ihr. So. Noch mehr Wuffis. Aua. Böses Wuffi. Aus. Pfui. Mach Sitz. Bis Violettensack habe. Aha. Okay. Also bei anderen würde ich jetzt vielleicht sagen, also ich weiss ja nicht, wie es bei dir ist, Jay. Bei anderen würde ich sagen, dass es noch Leute dazu Bitte, habe ich gerade nicht verstanden. Ja, das würde ich auch nicht gerade verstehen, ganz ehrlich gesagt. Ja. Ja, vielleicht braucht ja 12 so von wegen Sack weissen, weißt du, so. Ah, Braucht jetzt vielleicht eine Lupe, dass sie den Sack finden, dass sie reinbeissen. Also, okay. Ja, weiss Okay. nicht, wie es bei dir ist. Ja, nein, du, eigentlich Nein, nicht ich will so. kein Föteli. Alles gut, du, das Thema haben wir vorher gehabt, oder? Ich bin nicht so da der Typ, der da gross Nein, Föteli rumschickt, so. Ja, du würdest die Reaktion schnell mal bekommen, glaub ich. Ja, mal wie wenn zwei Männer irgendwie darum streiten, welcher der größer hat, dann sagen ja mal so, Schwanzvergleich und du vergisst. Okay, hä, wie soll ich das verstehen? Heißt das, du willst mir dann ein Föteli von deinem Schwanz schicken? Ja, und ich habe ganz sicher den länger und den buschiger als du, das kann ich garantieren. Ja, Okay. das kann ich auch bestätigen. Ja. Okay. Interessant. Einfach gerade so nebenbei, dass wir das Thema gerade mal geklärt haben. Interessant. Ja, wirklich. So, wie komme ich jetzt dort an? Also ich bin auf dem richtigen Weg, so da lang, glaube ich. Ja. Autsch, der hat gesessen. Ja, Oder? mit deinem Heckenbogen bist du unterwegs. So, du bist Nein, eben nicht. Aha. Der Regenbogen Oh nein. hat die Heime gelassen. Nein. Oh oh, oh oh, oh. Ich bin zu oh, Fuß ouch, unterwegs. Wo ist? Ouch, ouch. Gang Was rauf. hätte ich davon, dir zu Das helfen? braucht aber Nahrung, das weißt Guter Mann, möchtest du uns? Da ist Fulke. Denn so wird es sein, Fuß wenn diese unterwegs. Vorräte die Feste erreichen. Lass Jedem, doch der genug los, Silber hat. du. Ich muss auch Danke. Danke. was lesen. Ich hatte Silber, bevor man mich Braucht einsperrte. zwar und ich niemand, werde es um zurückgewinnen. Sätze zu Gib mir nur etwas Zeit, Nein, aber ich das halte ist mein der Wort. Genau, Aber ein paar Jetzt Vorräte so werden den gerade Verlauf der fleissig Geschichte nicht am ändern. Hypostasen machen. Guter Freund, deine Waren bringen den Bauern und Händlern dieses Landes den Tod. Entschuldigung, dass ich so Kannst du laut mit dieser mit Schuld leben? Tasten drücke. Du, kein Geht mich Problem. nichts an. Oh, oh, Bis du oh, den oh, kalten oh, Stahl oh. im Nacken Gut, spürst. ich bin drauf. Du weißt, wenn es mich dann stört, sag ich, schau, such mal den Lautstärkeregler für die Tasten, vielleicht tönt es dann nicht mehr so laut bei mir. Hä, wieso kann ich da? Wieso brennt das nicht? Lass es falsch halt, machst. brennt nicht. Ja, irgendwie schon, hä? Ja, scheiße. Oh, Irgendwie, und da schon wieder ist falsch mir gemacht. Verbrennt. Ja, fuck. Irgendetwas komisch. Scheiße! Ich schmecke Oh, nur, dass eine Katze nice. auf der Scheisse war. Autsch. Das kochtelt nicht. Nein, Nein. das stinkt nur sonst abartig. Nein, So, okay, das Mal mache ich dort nicht den gleichen Fehler. Das Mal rühren wir es von weiter Löst weg. unsere Arbeit ab. Was? Hast du Hoffnungen, Eddie? Weil sogar ich habe Das wäre ja zu Hoffnungen gehabt. schön. Ja, Nein, ich das hab ist nicht nicht so. Hey. Hallo? viel. What the fuck? Nicht einmal bei uns wird das der Fall sein. Bei uns haben wir einfach plötzlich irgendwann mal das ganze Office auf der Hütte und wir können nicht mehr arbeiten. Ja. Haben sie ja schon zwei, drei Mal gehabt. Oh, von morgen an wieder Eberschiss. Oh nein. Cool. Green Jay, mach Ja, voll wird die voll. Strasse nur noch ein Gang. Wollt's noch nicht tagen? Nein. Nö. Mir ist Mitternacht. Ja, und ich bin in der Dummheit raus in der Nacht und gehe von Fischen statt einmal zu legen. Nicht gut. Du, wenn du willst liegen, einfach den melden, gell? Wenn du wieder mal daheim bist und willst liegen. Ja, jetzt tue ich da aber noch ein bisschen. Du, da hat's noch Beere. Und das ist eben gut, wenn ich mein Reisebett dabei habe. Ich glaube auch eins dabei, aber da ist irgendwie ein leichtes, beschränkt und vor allem ein leichtes viel Jammersäck rum da. Oh, okay. Also, das lässt nicht. Gut, wenn du als letztes gehst, Kollege, dann wird eigentlich relativ schnell Tag. Ja. Eben. Ja, so, Kino okay. daher. Gut, da alles erledigt, so, dann So, das ist erledigt. Aber wenn Jammersäcke kommen sind, kann ich nicht schlafen. Ich kann jetzt nicht schlafen, ich bin Monster in deinem Das ist wieder das andere. Es ist zum Wohle deines Schiers. Du bist nicht bei Sinnen. Was ist hier los? Sie will mich ausrauben. Ich warne dich. Jeden Moment taucht meine Soldateneskorte auf. Dieser Händler bringt Vorräte zur Feste. Öl zum Verbrennen, Pfeile, Schilde, Proviant. Ja, hab ich wollte alles sie kaufen, doch er lehnte ab. Ich verkaufe nicht für ein vages Versprechen auf Bezahlung. Edwin Nee. ist eine gute Kundin. So, Mache ich dir ein anderes Ich gehe noch Angebot. raus schlägeln. Irgendwie habe ich keine Lust dazu. Wir sind im Krieg. Ich habe keine Kein Zeit zum Krieg, Feilschen. Töten, Verschwinde Luftjagd, oder nein. stirb. Gut. Ihr stinkenden Dänen. Gehen wir ein bisschen schlägeln. Das wäre auch eine Frage. Ich habe meinen Tagesaufträge für ein Erlebnisbad. Das finde ich Ab mit dem Kopf, schön. Jetzt sind wir im Alice im Er hätte Wunderland. einfach das Silber nehmen sollen. Ab mit dem Kopf! Ja, Mann. Wir könnten die Soldaten mit diesen Ja, das Ölkrügen sei doch da, überraschen. Ich sehe brennende Männer vor mir. Ja, das ist Schreiende Königin. Soldaten. Wenn wir das Oh, Öl und die Königin. Vorräte neben dem Heu an der Straße aufstellen, wird es lichterloh brennen, Ab mit wenn die ihrem Soldaten Kopf. eintreffen. Warte bei dem Ah, Vorsprung der Ambrose und hat noch halte Ausschau. geschrieben. Ich werde Schnell aufheulen, kommen, wenn sie like, sich aber nähern. muss jetzt kochen, Brudi. Viel Spaß noch. Danke, Bro. Und dann haben wir da noch etwas. Sollen wir sie verstecken? Frische Leichen könnten Okay. Verdacht erregen. Ah, Daniel, was geht, was geht? Moin. Ja, Die haben keine Chance gegen mich. okay. Haben wir da noch irgendwo... Ja, da steht noch ein Fass. Ja, wir laufen da. Ja, nein, irgendwie versoffen das Problem. Oh, Was für ein Breakdance, was? Ja, der versoffen macht Breakdance unter Wasser. Und der Villager ist auch noch am Tönen. Aha. Ja. Kann man gar nicht so viel fahren. Jay, ich habe dir den absolut besten Thron. Was war das? Okay. Der wird dir sicher gefallen. Okay. Erzähl. Ich glaube, es ist echt der Sauer. Ah, Ja. okay. Ich sage es ja. Ah ja, gut. Ah, ja. Gell, der würde passen. Ja. Ja, den würde sogar ich noch nehmen, hallo. Ja. Oh, ich schau da schnell auf Abgesehen mein Handy. davon. Hey, du, jetzt So, musst du ein bisschen PS warten, wenn es schlägt, Masseges. Wegen? Es wird hell. Oh shit. Bild gucken, hier, hallo, zeigen mir diese Bild. Soll das heißen, ich bin fett? Hallo! Nein, Chilliger jedem kannst du es nicht grossen mehr haben. Herrscher gebührt doch ein grosser Thron, oder? Ach so, Also ja, wenn gut. ich jetzt da... Du bist also ehrlich, hä? Du traust mir schon Zeug zu, sicher. Also es enttäuscht mich jetzt gerade. Ich bin traurig. Jay, das ist böse. Ja, Moment, Hey, ich du muss hast da noch schwere kurz etwas suchen. Ja, das sagt der Erik aber nicht. Ja, ganz schwere Knochen. Das Nein, nächste Mal- mittlerweile sagt er selber, dass er fett ist. Also. Ja, eben, das nächste Mal sage ich, Erik, könntest du deinen schweren Knochen irgendwie daheim lassen, weil... Ja, deinem Auto tut es nicht gut, ich weiss. Nein. Ja, wäre es jetzt irgendwie, weißt du, wenn ich den Frontera schon hätte, wäre es noch eins, der ist auf Gewicht ausgelegt. Ja. Aber so eine Mitsubishi, so eine Galant, der ist schon tief vom Boden. Shit. Jetzt habe ich Schweine Hat gegeben. was? Also ich habe es gemerkt bei dem Anhänger dran. He. Gäpferdammt. Wo ist das Arschloch? Da kommt dort. Aber ziehen tut er nicht schlecht mit dem Anhänger dran, gell Edu? Ja. Schade, ich finde das nicht mehr. Ich hatte so einen coolen Triumph gehabt, den ich euch jetzt auch wollte schicken, aber egal, egal. Dann nicht. Ja, der Willi zählt. Der Willi zählt, ja. Der Der Willi zählt. Ja, ne. Ja, das kann man jetzt Der Willi anschauen, wie man will. zählt. So. Der Willi zählt, ja, ist gut. Versteckte Geheimnis. Gelöscht. Oh Mann, ey, ja, ist eine ganze Pfeife. Jetzt sollte man No. Und davon. Ich bin halt nicht ganz da. Nein, du bist Also da. doch, ja. Genau, und hier auch noch. Oder dort. So. Schön. Oh. Also bei mir hilft es fast eh schon wieder. Was? Möget ihr in Unwissenheit sterben. Nein, das ist schlimm. Ne? Bring sie alle um, Eivor! Aber das ist nicht ganz Okay. Schalte die Verstärkung aus. Aber ja. Der Dicke. Hast du mich geglaubt, du Bastard? Du hast mich nicht plagen, Jakob, beleidigen, du Hurensohn. Okay. Ich bleibe auch freundlich, du elends, drecksgeficktes Hurenarschloch. Ja, das ist die übliche Freundlichkeit. Ja. Ich treffe ihn nicht. Hey, wo ist dumm? Und Edu sagt jetzt nicht Vorspeise. Ein Eindringling, kommt her! Nein, ich denke es nochmal. Ja, aber fast. Boah, Ist aber sau lecker gewesen. weißt du Ja, wenn du was? einen hast, geht's wieder. Leck Eier. Freue mich schon drauf. Gibt's Aua. Erdbeeren. Steht Oh, der morgen Abend Penis. vor der Tür. Ja, sie hat gesagt, ich muss morgen noch einmal Haché machen. Ja, spätestens um 17. Ich schaff es nicht! Okay, was haben wir heute für ein Datum? Alter, Morgen ist der 16. Ja, Also, Lauf nur nach heisst, morgen in 4 Wochen bist du fast schon wieder Geburtstag. gehst mir echt auf die Eier, Das Bro. Wurscht, wo dir eigentlich von Leuten. Am Arsch vorbeigeht, ja. Ja, also, wieso denkst du Ja, weiss überhaupt man an das Vom Geburtstag? Datum her ist mir jetzt einfach in den Sinn gekommen. Du, ich weiss im Fall weder vom Angie noch von der Sidu das Geburtsdatum. Ich weiss es einfach nicht mehr. Punkt. Ich kann's Du nicht willst es nicht wissen. Du, interessiert es mich? Gut, sie interessiert sich auch nicht für dich. Weiss ich sowieso Gemeinsam! Oh, ey. Ich weiss nicht mal die Schwung, also von dem her. Du wirst Ich muss Ja, mich daran daran erinnere ich auch erinnern lassen. regelmässig. Warte. Ja, Irgendetwas im darum habe ich März. eingetragen. Ja, Ja, immer noch das 21. Geburtstag. Schön. Waren das alle? Das ist ja gut. Das ist ganz einfach, die Frühlingssache. Ja, und Ich bin 3 Monate erst mal später froh. hat Steffi. Ja. Und ich bin jedes Mal froh, wenn sie es vergessen, die lieben Damen und Herren. Ja, du hast schon gemerkt, dass es nichts nützt, zu hoffen, dass es Eben, ja. vergessen geht. Ja, Tja. spätestens in der Bude werde ich sowieso daran erinnern. Du, da gibt es eh immer irgendein Geburtstagsgeschenk. Ja, siehst Entweder Honig oder ein Messer oder Das war der ein Letzte. Kugelschreiber. Nun wird Edwin irgendetwas vergebens auf gibt's da Unterstützung warten. Schwimmst du noch nicht im Honig? Stimmt etwas nicht? immer. Den habe ich schon Nein. wieder weggegeben. Der hat schon Nein, ganz im Gegenteil. Ah, okay. Ich glaube, der ist In auch der schon wieder Abtei behauptete dein Bruder, noch ein nicht ganz. Abkömmling der Noch Götter nicht ganz. zu sein. Hey, sie Stimmt Milch mit das? Honig. Wow. Ist er ein Nachfahre Wer der hat Kinder gesagt, der heisst Archonten? sie, Der Isu? Nichts für Honig ungut, kannst du Volker. im Fall heisst sie Hilf mit Honig? Ja. Hey, sie hilft mit Honig, ganz genau. Ich erwarte oft zu viel von meinen Wo was Zuhörern. Besseres. Die meisten fürchten die Verdammnis. So, jetzt wärst du aber verwurzelt, das musst du mir Das überlassen. größte Ja, aller Übel. das haben wir. Das haben wir Unwissenheit worüber? Oh, Himmel. Welch vollkommener Ist das Satz. da am Boden? Wieso habe ich das Ich frage können etwas holen? einfacher. Ich habe da etwas Könnte geholt dein am Boden. Bruder Was von ist den das? Göttern abstammen? Oder gar selbst ein Gott sein? Ist es rund und Was? klein? Ja, so etwas wie Steine. Ich weiß es nicht. Ich möchte es abstreiten, aber ich habe schon so einiges gesehen. Visionen, Weissagungen. Warte schnell. Es ist schwer zu erklären. Ich muss ja da noch... Da. Höre immer auf deine Vision. Ich muss da noch ein Sieht aus wie Vielleicht eine... wurdest Warte du jetzt, vom kann ich da wahren Wissen irgendwo berührt. noch so eine Anordnung? Sigurd ist nur ein Mensch. Er ist Ich mein hätte es eigentlich Bruder per und auch Zufall Sohn eines Königs. draufgehauen. Er mag ja viel von sich halten, aber er ist kein Gott. Ist es möglich, dass seine königlichen Vorfahren auf einen Gott zurückgehen? Schauen, ob es- Was denkst du? Wir haben keine Zeit für solche Hirngespinste. Ich sollte zu Gedrick Ja, es sieht doch zurückkehren, aus wie ein um zu sehen, wie die Vorbereitungen für den Angriff vorangehen. Viel Erfolg, Eivor. Ich bleibe hier Und das, was und da bete für die hinter Seelen mir der ist, Toten, das bevor ich Grüne. nachkomme. Check das grad. Oh, habe ich neue Fertigkeitspunkte? Da. Nein, Keine da. Ahnung, also ich kann das nicht sagen. So. Was? Nur so klein? Ja, aber in vier Dinger. Oh, schräg. Habe ich jetzt noch nie... Hätte ich mir noch nicht einmal geachtet im Fall. Ja, musst du jetzt Boden klopfen und dann gibt es eine Kiste oder was? Oder können da Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ja, Ah, mal schauen, vielleicht kommen wir später Da. noch in das Schild über. Aber ich will eben Da wissen, hat's noch. genau was da ist. So, darum habe ich das dort jetzt genau. Ausweichen mich, lame. Fernkampf. Nahkampf, gut. Das ist Wieder der gut. Schläger. Gesundheit, Schleichen. Komisch. Und die hätte ich mir jetzt noch Ich nicht habe nur geachtet per im Fall. Zufall habe ich gedacht, wieso habe ich da plötzlich weisse Zahlen? Und dachte, ich holst noch mal drauf los. Das ist der schräg. Jetzt suchen wir den Boden ab, ob wir noch mehr finden. Okay, warte. Den setzen wir wieder zurück. Das muss nicht sein. So, dann schauen wir mal, wo kann man sonst noch hin? Ja, komisch. Ich kann es auch nicht erklären. Da kommt dann noch etwas, okay. Das ist so schräg. Also Steine, die in Anordnung 3 oder 4 sind, das sind meistens Steintürme und die kannst du meistens hauen und dann hast du entweder einen Ja. Gegner oder dann hast du eine Kiste. Oh, das wäre cool. Mehr Giftschaden machen. Schön. Ja. Ah, Fernkampf Widerstand, ah cool. Chillig. Okay. Cool. Ja, habe ich da einen Kommentar bekommen. Sorry, habe ich gerade nicht ganz gecheckt. Muss ich schnell schauen. Senpai, na? Hey, was geht, was geht? Willkommen. So. Dann. Von da aus geht es auch noch weiter, aber okay. Also mein Hund kommt glaube ich noch zu. Ich pack's Ja, wieder. putzt es sich Aber so jetzt müssen wir dermaßen. mal schauen. Ah cool. Nachher nehmen wir noch das da mit der Gesundheit. Er scheisst mir dann wieder nur noch hungrig, es kommt. Ja, ich glaube, das füllen wir noch Upsi, ganz aber der ist sauber, aus. gell? Ja, das schaue ich dann, aber nächstes Mal. Aber warte, Dings haben wir ja noch. Da, Fähigkeiten. Ja. Okay, ja, zwei. Cool. Ja. Jetzt, wo ich will finden, finde ich nichts mehr. Was? Ich kann Gegner täuschen, indem ich mich totstelle. Geil. Kann man sie Oh, dann das gerade muss ich umbringen? suchen. Wie ist wo? Ich muss nicht suchen. Nein, aber wenn ich eben noch finden tue, dann kann ich eventuell herausfinden, was es ist. Aha, ja. Der da unten geht mir jetzt also tierisch auf den Sack. Hey. Der dreht immer noch. Ja, dann mach ihn doch hin. Ich bin dran, er will nicht sterben. Cool. So. Habe ich das Skelett gereicht oder was? Hä? Das dazu. Jetzt. Und der Creeper ist ja gerade verreckt von unten angekommen. Ey, du Arsch! Wo bist du? So ist der du jetzt ein Arsch? Das bin ich immer wieder. Ah, okay. Du, sind wir froh, hat er eins, sonst wäre er invalid, gell? Das ist das andere. Ach so, okay. Ja, einfach so als... Nebenbei bemerkt. Richtig. Ach so, okay. Irgendwie habe ich da... Was habe ich jetzt da? Hey, willst du jetzt aufhören mit deinen Blöterli da? Du? Ja, das Phantom wäre doch auch schon wieder unterwegs, ne? Ist es? Mhm. Bei mir nicht. Zum Glück. Nee, So, da haben wir ich bin nur kurz unter der Plattform vorgekommen, aber das ist noch halb viel. Aha. Ist das? Rundumblick? Nein. Nichts ein Phantom. Cool. Aber ich habe noch nicht gesehen, wo ist. Dankeschön. Ja, Hände, die andere Hand, Hände. So, wie sieht es bei meinen Quests aus? Sprich mit G.A. Okay. Okay. Ist da eigentlich noch irgendwas? Nicht groß. Aha. Du, Schwur, was meinst du, was ist da für eine Katze durch? Okay. Dann holen wir uns ein Pony. Kommst du? Ah, warte. Da, brauchen wir noch. Wir sind. So. Gut. Jetzt da lang. Ja. Okay. Ja, doch. Ja, was einem so auffällt, wenn man mal genau in den Boden schaut. Okay. Ja. Hey, ein Eichhörnchen. Gut, haben die das gesagt, sonst hätte ich nicht darauf geachtet. Das ist etwas das Gleiche wie die Hure Kratztoffelpuffer, ne? Ja! Mhm, richtig. Mhm. Pufftoffel was? Kratztoffelpuffer. Ah. Statt Kartoffelpuffer. Kratztoffelpuffer. Ah. Das ist, wenn der Reiter kochen. Ah. Es gibt einfach kratzige Dinge. Ne? Ah, wenn es verkochen lässt und es dich nicht kratzt, okay. Nein. Ah, nein. Seht mal, da ist Eivor! Ach so. Wir stehen dir zur Seite. Die Mauer, die uns aufhält, wurde noch ganz gebaut. Ja, da nicht Zapfen zum Abwischen, genau. Was? Sandtapfen zum Abwischen? Also ich weiss es nicht. Ja, weißt du, wenn du keine Blätter hast, dann nimmst du einfach einen Dampfzapfen, das kratzt schön. Eivor, hast du Edwin ein paar harte Treffer zugefügt? Ja, sie wird bald merken, so genau, ich habe es jetzt auch nicht wissen. Richtig. Meine Männer können den Angriff kaum erwarten. Aber es wäre dumm, ihn zu überstürzen. Jetzt bin ich doch schon wieder bei dieser Edwin noch über zu viele Fallen und Verteidigungsanlagen verfügt. Ja, ihre Rotten würden uns zu einem blutigen Brei schießen, bevor sie kochendes Öl wie einen Sommerregen auf uns herabprasseln lassen. Halte die Männer bereit. Ich schleiche mich allein hinein und versuche, die Verteidigung zu schwächen. Bei allem, was heilig ist, du bist wahrlich tollkühn. Was ich gerne hätte, merci. Ist das mühsam. Okay. Ah. Ja, es ist doch hier auch gerade ein bisschen äußerst gemütlich mit diesen hohen Spinnen. Oh. Komm doch einfach rauf. Au. Nein, mag ich nicht. Ah, du redest nicht mit mir, sorry. Du musst, wenn dann überkommen. Pam, pam, pam. Oh, Entschuldigung. Oh. Ich glaube, für den Nachbarn willst du alles okay mit dir? Oh, sorry. Ja, kann passieren. Ja. Also meine Müdigkeit vortäuschen. Okay. So, jetzt schauen wir Die andere hat den Mojo und du hast den Move aus. Gut, okay. Schon mal etwas. Den Move drauf, kann ich eigentlich sagen. Der Move aus, das klingt noch gut, ne? Ja, muss jetzt. Komm her. Komm, put, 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 put. Ja, ich habe gepfeift hier unten. Ja, komm her, komm, komm, put, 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 put. Was geht da vor sich? Er packt dort auf dem Felsen fest, der Hund. Versteckst du dich im Busch? Nein, versteckt sich doch niemand da rein. Hello again. Hello again. Komm her. Ja, du kommst nicht davon. Oh, au. Au. Ja. Okay, ja gut. Das ist jetzt nicht so gelaufen, wie ich will haben. Ich fange ihn. Ah, ouch. Aber ich habe ihn gefangen. Hey, au! Geht's eigentlich noch? So ist das so nicht gedacht. In die Fresse geschusset. Fresse geschusset. Geschusset. Aha. Okay, ja, aber warte mal, das muss ich ein bisschen anders machen jetzt da. Inventory. So, jetzt nehmen wir da Gift auf die Seite. Und da nehme ich... mit dem Speer habe ich noch nie probiert. Komm, das schauen wir mal, wie das so ist. So. Nämlich. Ja genau, und die kann ich auch noch upgraden. Cool. So. Au. Aha. Ich bin der Lama. Was willst du tun, Hund? Der Bergschutz wird uneinnehmbar. Er wird sich Edwin zurückziehen. Cool. Ja. Kann ich gerade kurz übersehen. Get down, Alter. Kollege, der geht wohl nicht gut, du bist ganz grün im Gesicht. Viel. Und gehen wieder. So. Yeah. Cool. Yeah. Zu langsam. So, jetzt haben wir sie wieder aufgeladen. Das ist geil, da läuft da kommt eine Arme unten. Da läuft wieder normal. Ja, mach, bumm. Ja, ist ja gut. Okay, und wer geht mir jetzt da hinten die ganze Zeit auf die Eier? Du. So. Okay. Ah, schau mal, dort hat es noch einen, der am Rumballern Die ist. Roten verschießen große Pfeile. Ich muss sie ausschalten. Ja. Ja! Komm, Brüder, beenden wir es! So. Gut. Und der noch kaputt, ne? Gut. Nein! Aus! Oh, aus! Schwör, aus, pfui, aus. Oh. Es stinkt! Ah, heiß. Ich habe eine Hexe um, aber ich sehe sie nicht. Komm mal weg von dem Feuer, Alter. So. Oder da bei mir die Festplattform irgendwo hinter der Felsspalte versteckt. Ich muss ein bisschen rumlaufen, wenn es die gibt, dann weiss ich, was sie ist. Ja, da weiss ich zumindest, dass sie Wenn ich da nochmal schnell scannen. Oh, da hat es ja noch ein paar, ja? Verteilt euch! Ihr schafft das! Nein, ihr schafft das nicht. Ich habe zwar fast kein Leben mehr, aber komm, das ziehen wir jetzt durch. So. Oh oh. Ah, doch nicht. Ja, Hexli, wo bist du? Wenn du drinnen könntest, dann So. Ach, cool. Folgt mir! Ich führe euch! Nicht genügend Platz im Inventar. Nicht schon wieder. Echt? Doch. Also wieder kein Platz mehr. Das ist so zum Kotzen. So, schau, jetzt kann ich denke ich mal irgendwelche Attribute oder... Au. Haltet die Töne auf Abstand! Sühne! Au. Oh. Also eben, wenn das Update kommt, dann wird es lustig. Wieso meinst du? Ich weiss, Monster gibt. Das habe ich mitbekommen, ja. Puh, so, nochmal meine Kommentierten anschauen. Weh, Zauberbrudi, was geht, was geht? Ich kann es nicht. Lahmer Esel! Gut. Ja, da ist er. Sie. Hast du etwas zu futtern? Nein, auch nicht. Okay. Scheiße. Egal, da hat's. Sie. Gut, ich bin drin. Oh. Lang wird es nicht mehr dauern. Nö. Sterbe nicht, keine Bock. In Gottes So. Halt, der kommt doch safe noch drauf, oder? Nö. Okay. Dann halt nicht. Ja, ich muss dich halt selber büscheln. Ja. Gut. Oh fuck, ich brenne schon wieder. Wow. Wir sind im Vorteil. Seid achtsam, wir schaffen das. Wow. So, gut. Haben wir ihn so Football-Style umgebracht. Schau easy, wieso nicht? So. Aua. Ups, das habe ich nicht wollen. Ah, du gehst mir so auf den... Au, auf den Sack. Mich und ich stech die Ratte ab. Ja. Nochmal eine. So. Du Bastard. Gut. Down. Und... Okay. Gottes Willen, das kostet ein Leben! Ist ein Creeper gestorben. Aha, okay. Ich bin aber auch fast tot gestorben. Was, tot gestorben? Ja. Gibt's auch lebend sterben? Ja, bist ein Zombie. Ja. Okay. Macht Sinn. Nicht, oder? Ja. Ja. Oh, der hat eine Postkarre. Da hat's noch Loot. Okay. Oh ja. Oh, hey, es geht. Eindringlich! Na los, Oh. kommt hierher! Oh. Ah. Au. Cool. Ah, dort oben ist der Bastard. Okay. Ja, keine Angst, ich komme. Alles gut. So. Folgt mir nach! Ich breite dich aus! Nein, das machst du nicht. Oh doch. Ja, weniger. Er hat gefunden, er weidet mich aus und er liegt jetzt tot auf dem Boden. Ah. Ja, frage Ja, nicht gesagt, was ich mache, ne? Hm. Jetzt lang. Bitte der Alpen. Ich verfluche dich! Nö. Ich nicht sterben. Nein, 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 lass mich dort hin. Ah, Arschloch. Na, Charlotte. Ja. Autsch, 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 tut weh. Sorry. Autsch. Versuch Ja, nicht der zu Kollege schwimmen. Was tanzest du da oben? Eben, das tut weh. Ja, wer hat gesagt, du weißt doch, dass Lava gefährlich ist. Wieso gehst du überhaupt rein? Hm. Dreigkeit. Tja, Ja, schon. kann's geben. Nicht so schlimm. Nö. Nein, nein. Wir sind nächstens wieder respawnen. Also von dem her. XXX macht wieder eine Eröffnung, hä? Was? Vielleicht kommt man von oben irgendwie rein. Ja, das ist eine Filiale mit. Was? Hm. Okay, von da jetzt nicht. Hey, was? Ja, schlecht so nicht, aber ich werde früher schlagen die ganze Zeit. Ja, Jo. Feigling! Das hast du böse! So. So. Ja, aber jetzt von da oben kommt man auch nicht rein, oder? Das ist ein kleiner Trick, so geht's so zusammen. Tschüss. Hm. Ja. Nö. Da auch nicht, oder? Nein. Vielleicht da. Hm. Nein. Scheiße. Ja, da liebe ich. Alt ist aber auch, der hat nichts gebraucht, ne? Ja, du hast nichts gesehen. Oh, so, hast du mit Abgrundmagier zu tun? Oh. Alles sammeln wieder. Gut. Dann müssen wir weiterhin einen Weg suchen. Ja? Gut, vielleicht muss ich einfach da weiter die Dinge zerstören. Ja. Kommt von der Seite! Wieder nur ganz. Naja. Ja, die sind kaputt. Ah, das geht. Was sagt doch Der Herr gibt mir Stärke. Es gibt noch mehr zu tun, doch das sollte für den Angriff reichen. Jetzt liegt es an Gedrick, seine Männer zu führen. So, ja, ich habe euch da schon ziemliche Vorarbeit geleistet. Ich habe nicht gewusst, dass ihr vorgehabt habt, da einen Überfall zu machen. Ja, ich lande dir da... Obwohl, nein, den hole ich mir noch. Aber die anderen lasse ich leben, so dass ihr da auch noch ein bisschen könnt, so euch wie die Grossen fühlen. Tja, okay. Gut. Ja, wo ist mein Pony? Oh, die Ocean. Ja, ist klar. Yep, das ist eine gute Idee gewesen, Bro. Wir gehen. Ciao, du. Es hat... Jawohl, richtig. Ja. Aua, aua, lass mich, nimm dir da, nimm dir da! Ich sage, wir warten. Es hängt einfach zu viel davon ab. Ich bin Jarl Sigurd, Herr von Ostmercia. Und ich sage, wir kämpfen. Jetzt! Du bist ein guter Mann, Sigurd. Und ich danke dir für alles, was du getan hast. Doch ohne Eivor fangen wir nicht an. Wir warten. Cool. Da battelt sich ein paar mit ihm. Nice shit, Alter. Ah, aber ich glaube, er hat sich gekillt. Gemein. Ich lasse dir da einfach mal machen. Oh, ich habe kein Pfeil mehr. Nichts gut, diese. Ich brauche Pfeile. Boah, ey, der fühlt sich ja die ganze Zeit wieder auf. So ein Arsch. Wir haben dir da irgendwo Pfeile. Du musst da, du. Von den Seiten, strengt euch an! Nö, ich will nicht. Lass mich. Na, du musst wieder aufstehen. Ja. Oh. Au. Au, au, au. Wieso geht so hacke auf mich, Bro? I did do nothing. So, du bist Witch gewesen. Also Blobowitsch. Nein, eine Hexe. Lass mal. Boah, ey, der hat sich schon wieder voll aufgehört. What the fuck ist los, Mann? Geht dort herum! Na komm, dann bring mich schnell um, dann dürftest du eigentlich weg sein. Aha. Ja. Okay. Ja, ich bin gesterbselt. Wenn es nur das ist. Ja. Oh klar, ist nur ein kleines... Ein kleines Sterbsli gewesen. Ja, eh, oder? Scheiße, ich komme gar nicht über zu der Insel. Das ist nicht lustig. Chips. Man hört's. Knusper, Knusper, Knäuschen. Ja, Mann. Okay, Otto-Version tönt es ein bisschen anders. Knusper, Knusper, Knasa, wer knickt an meinem Wasser? Ey, was? Der Arsch ist jetzt auch wieder da. Ja. Okay. Irgendeine Videosequenz ist gerade angegangen. Ist es getan? Wo? Mhm. Ja. Und hast du das Feld eingehaselt und ein Gedicht über den kommenden Sieg verfasst? Ich bin hier, um mit Gedrick zu sprechen. Nur zu. Dein Herr erwartet. Was nochmal? Träumst du immer noch von deinem kostbaren Stein? Ja. Es war kein Traum, der mich herführte, Eivor. Ich hatte Visionen. Weissagungen der Götter. Visionen? Ich werde Tyr ein Opfer darbringen. Dem Gerechten, dem Bringer tadelloser Siege. Sigurd, was für Weissagungen. Sehen können, wohnt dem Sind wir bereit, die Feste zu stürmen, Eivor? Die Zeichen und Omen sprechen für uns. Aha. Oh, okay. Ich würde sagen, beginnen wir den Angriff. Wir sind bereit. Gib den Befehl. Oh, Schätzeli, komm mal schnell. Verlieren wir keine Zeit. Meine Späher berichten, dass ein Trupp von Alfreds Männern auf dem Weg hierher ist. Bringen wir es zu Ende, bevor dieser großmäulige Schweinebauch zurückschlagen kann. Oh, du Füße, du Füße. Wir sind noch nicht 20. Nein, aber Büsi ist einfach schmusebedürftig. Oh. Du da hinlegen. Und du da hinlegen. Ach so, das. Da, hier, okay. Da, hier. Cool. Hier mal weiter. Jetzt gehen wir da den Überfall machen, wo ich eigentlich schon alles umgebracht habe. Läuft! Ja, okay, dann nehme ich da aber ein bisschen leichtere Bewaffnung wieder. Nehmen du Kalaschnikow. Nehmen. Nein, nehme Warins Axt. Aha. Nehmen wir gut. Kalaschnikow. No Axt besser. Nicht so laut. Weißt du? Max, du kannst töten leise, diese. Außer du schreist Valhalla, dann bist du halt selber schuld. Aber ich kann mich damit nicht beherrschen. Nee. Valhalla! Valhalla! Oh, weg da, Pfeile gegen. Oh, nein. Was los? Schränke Standard dran, ja. Was Valhalla ist, Herrgott, weißt du nicht, was Valhalla ist? Nicht. Nein, weil ich ist etwa 86. Das nennt man Bildungslücken. Oh, ist das so wichtig? Ich weiß nicht, aber über Valhalla wird so viel geredet. Du bist noch im Leben, Valhalla. Ich bin noch gut. Ich mache fast mal schön zuhören. Ja, doch. Nein, ich bin auch als Kind immer, ich bin auch immer als Kind so gewesen. Und meine Pflegeeltern haben gesagt, jetzt tust du das Tab rein und tust es zumachen und das Knöpfchen drücken. Die Mutter hat das Tab rein da zugemacht und dann nicht auf das Knöpfchen gedrückt. Das war immer so gewesen. Pass auf! Boom! Gestampft diese. What the fuck, Alter? Was sind denn da verrückt? Ja, aber der von Juden schnurren, gell? Wenn man nicht einmal weiss, was Valhalla heisst. Im Militär hat man bei John Wayne gesagt, eben John Wayne oder gestampfte Juden. Und zudem, ich habe einen Kollegen, der jüdischen Glaubens ist. Also ich weiss nicht, ob ich mir die Mühe wirklich soll machen und das alles erklären. Was hat das zum Grund? Scheiße, das wird teuer. Gut, maybe vielleicht, wenn wir dann mal da am SpongeBob zocken sind, wenn wir gerade keine anderen Themen haben. Dann tust du ihn aufklären. Ja, voll. Verklären. Dann erkläre ich ihm die Wahrheit. Echt? Willst du mal verkraften? Ja, ich denke schon. Vielleicht wird es um einiges einfacher. Das könnte sein. Oh, daneben, verdammt. Bam. Ja, oder? Kann ich die Dinger da eigentlich auch abfackeln? Wahrscheinlich nicht. Das sind zu spaßig, zwei. Ah, das ist mein Brett. Vorsicht, Bezahl für deine Sünden! Ah, cool, da kann man überall Sachen aufsammeln. Nice. Wunder. Gesundheit. Dankeschön. Schön, wenn du gesund bist. Eben nicht. Was, gesund bist du nicht? Bist du Das schwört ja nicht die ganze Zeit rumgeniessen. Ja, du bist daheim. Dann machst du für mich meine 5 Touren. Nicht so hektisch. Wow, da habe ich gerade easy Glück gehabt, Mann. Ich weiß es nicht, also... Aha! Ja, morgen wollte ich auch wieder sagen. Ernsthaft? Also, ey, du, es gibt nur eins, was du kannst machen kannst. Ich weiss, Regenschutz anlegen. Ich Da durch? Ja, dick anlecker. Ja, sieht so aus. Hi. Ich töte dich! Nein, du tötest mich nicht. Also das letzte Mal, als ich geschaut habe, Ich weide dich aus! Hat er bis 5 Uhr Regen wollen und nachher am Nachmittag wieder. Also ich würde sagen, heute Morgen von der Nacht bis zum Morgen. Ich mache Schmetterling aus dir! Dann Aber doch noch wieder 5 Uhr. 12, Echt nicht? Gut. 2 bis Es ist offen! Ja, aber das gelohnt. Mit Deadwing! Nein, ich nehme jetzt kein Spieltritt Ja, von von 5 Frage. Uhr bis um 10 Uhr soll kein Regen kommen. Und dann... Nach der 10. Also weiss ich, dass das ist nicht. Ja, du, ich schaue den morgen, bevor ich gehe, schaue ich noch einmal. Oh. Ob ich dann wirklich gegangen oder nicht gegangen. Edwin! Edwin! Dieses Mal entkommst du mir Es nicht! kommt darauf an, wie viel das es ist. Ja. Nehme ich den Flachen oder? Mögest du zur Hölle fahren! Ein Eindringling! Bleibt einfach nicht einfach nicht denen. Einen Berg selber für jeden toten Dänen. Das ist immer so. Wir benutzen eure Überreste als Mulch für unsere Felder. Die retten meine Viecher, ich habe Ware, die bei meinen Viecher retten. Lass mir meine Viecher retten, ich sage. Sie machen Ah, Gesundheit. aua. Nächsten Spiel auf Weihnachten. Solange es nicht Ah. aussieht wie Rupfi, Ah, das ist down. da gibt es wieder Rupfi 2.0, oder ist das der? Nein, das ist letztes Jahr gewesen, Das ist letztes Jahr. 2.0. Was ist Rumpfi? Hast du den Weihnachtsbaum nie gesehen? Nein, der Redus sagt zwar immer, er sei der Deutsche, aber das ist ihm, glaube ich, entgangen. Nö, Angriff abgeschlossen, schon. So schnell gegangen, okay. Habe ich etwas verpasst? Wo steht Kommt mir ja der? gerade so Erfurt, vor. glaub's. Da oben, ja. Also ein verhudelter Tannenbaum oder wie? Das Weibsbild erledigt. Aha. Ein grusiger Tannenbaum. Ja, aber Der er hat hat... am Was meisten du tun musst, Tarn der Zuneigung bekommen Misthaufen. von allen. Ich habe meinem Ja, Ziel und meinem ja, Volk treu gedient. sie haben Ich gefunden, weiß, es wen gibt von uns wieder einen Gott Rupfi und es hat wieder einen gegeben. Eivor hat dich Nein. besiegt. Der ist zum Wahrzeichen geworden. Hallo? Ich finde das so geil. Ey. Wenn es schön macht. Du hast mit Ehre und Überzeugung gekämpft. Dafür gebe ich dich in Gedricks Obhut. So, Er wird dich gut behandeln. da habe ich Das werde ich. Sofern du die Freundschaft mit diesem Pisspot Also, ich Alfred weiss nicht, aber widerrufst. Der Rentner sollte Nun einfach gut. hören mit Hütten bauen. hä? Schafft sie weg. Welcher In Rentner? gerade mal 3 Jahren Rentner Heinz 86 zum zweiten Mal Haus abgebrannt. So habe ich sie nicht Was? können hinrichten Wow. lassen. Ich habe mein Wort gehalten. Ja, Ich vertraue selbst verschuldet. darauf, dass du dasselbe tust. Unsere Völker sind per 2017 Eid verbunden. erstmal. Ei, du hast uns geholfen, Eivor. Danke. Und solltest Ja, du uns die Frage je ist, ob rufen, es werde ich selbst tun, was verschuldet in meiner ist oder Macht ob es zum steht. zweiten Mal einfach Das werde gebrannt ich. hat und Ganz er sicher. kann nicht mal etwas Ihr dafür. solltet euch mit dem Brandschützen Dann nennt man beeilen. das Pechvogel, König oder? Alfred ist auf dem Weg und er kommt nicht allein. Okay. Mensch. Ein bisschen. Da drin hat's was für mich. Da. Jawohl. Shishi Schild, okay. So. Machen wir eine neue Hose und ein neues Jo, Korpsi, genau. ein neues Yes. Korpsi. Ein neues Rülpsi. Ja, man muss. Sehr gut. Jetzt ist die schon wieder nicht drin, echt? Willst du mich verarschen? Oh, jetzt Bin ich zu näher angelaufen. Okay, ups. Ich bin ruhig. So. Haben wir uns wieder eingekleidet. Siehst du? Die Zeichen der Alten, der Isu, der Götter, die aus Göttern hervorgingen. Das habe ich schon einmal gesehen. Ich Also, kenne das diese heisst, morgen Worte. nicht so viel Start. Das kommt noch darauf an, wie das Material ist. Mhm. Habt ihr noch nichts gehört, rumpeln? Ich höre es oder so nicht. Vorhin hat es Licht noch brennt. Sollte Es sich war gerade günstig gewesen. Einer nachher Denn hat, wer weiß, welche Licht Feinde bei in Flop den kamen Hallen und in der dahinter Garage. lauern. Ich bin schon einmal über diese Schwelle getreten. Mit Sigurd. Im Traum. Musst halt vielleicht mal Nicht schauen. einmal. Tausende Male. Zauberbuch schärfen, ja klar. Kann ich nicht brauchen im Moment. Und was sagt er, Sigurd? Spricht er zu dir? Ja. Doch die Worte sind vernebelt. Wie Schatten. Und doch spüre ich ihre Bedeutung. Und die Esche. Ich sehe den großen Baum des Lebens. Seine Äste strecken sich gen Himmel und öffnen den Weg. Du hast nicht zu viel versprochen. Alles, was du gesagt hast, ist wahr. Eivor, ich bin mehr, als ich zu sein scheine. So viel mehr. Das ist Zauberei, Sigurd. Schwarzer Seder, hör nicht hin! Nein, das ist wahrhaftig. Das ist alles. Zu den Mauern! Zu den Mauern! Alfred kommt! König Alfred von Westexer! Er kommt mit einem Heer von Soldaten! Haben wir noch Zeit zur Flucht? Die Männer sind erschöpft. Wir haben keine Aussicht auf Erfolg. Wir brauchen eine Waffenruhe. Wir müssen verhandeln. Ich werde sprechen. Und der König von West Saxe wird zuhören. Nicht kratzen. Ist nicht gut. Hm? So wie ich es verstehe, König Alfred, spricht man deinen Namen nicht gern aus hier in Mercia. Doch bin ich nah genug an Westsexe, um von morgens bis abends meine Lobpreisungen zu hören. Dann geh zurück zu deinen glücklichen Untertanen und überlass die Belange Mercias den Dänen. Nicht bis eure heidnischen Kriegslieder weit außer Hörweite sind. Biete einen Handel an, Herr. Bitte, keine Geheimnisse. Beenden wir das hier, Herr. Tauschen wir Männer aus. Meine besten Krieger für eure, um Frieden zu wahren. Danach verlasst ihr Mercia. Wir ziehen uns in den Norden der Use zurück. Klingt angemessen. Wulfric! Mein Kriegstarn. Du gehst mit Gedrick, Bruder. Und ich soll sicher da bleiben, oder? Nenne deinen Mann. Jarl Sigurd, ich biete mich selbst. Danke, Ah, was? König Alfred, warte. Ah, der Basim bietet sich an. Paladin Fulke, du bist in dieser Gefolgschaft? Das war ich, mein Herr. Um mir von Edwin zu holen, was rechtmäßig mir gehört. Sigurd ist der einzige Mann, den du brauchst. Er ist mehr wert als 20 andere. Er ist der Sohn eines Königs. Verräterische Schlange. Und seine Ketzereien sind tiefgreifend, mein Herr. Er hält sich für einen lebendigen Gott. Ich weide dich aus, Trollweib! Schweig! Ich übergebe mich dir, König Alfred. Denn es ist nicht mein Schicksal, durch deine Hand zu sterben. Bruder! Habt Vertrauen, dass der Herrgott über euch alle wacht. Dieser Mann ist gefährlich, mein Herr. Ich bewache ihn. Wenn du musst, aber behandle ihn ehrbar. Bei allen Göttern, Basim, was war das? Ich beschatte sie. Sie werden nicht entkommen. Okay. Ja. Prost. Dankeschön. Ui, es hat gerülpst. Ah ja, Mann. Muss man ja mal, oder? Oh, sorry. Was Lärm. Entschuldigung. Ja, heb mal Arsch und Zwirn. Sag mal. Ja. Heiland Donner, der andere. Rülpskanone. Ja, hey, da hat es immer wie mehr Gegner, du. Das ist abartig lang. Das nimmt Ausmaß ein. Hilfe! Hallo! Wie viele Dudes hat es hier noch? Sag mal. So. Also ich muss da noch eine andere Quest auswählen. Hey, Schwo, ich habe gerade mit diesen Schildern, Dudes, Steinschilder, gerade 3 Stück. So. Mhm. Und 2 Feuer Abgrundmagier. Hey, was ist das? Und dann noch von diesen Schamanen 2 Stück. Teleporter. Hallo? Was ist da noch? Ach so. Da, oder? Ja. Okay. Der Janzig Bericht erstatten. Ey, würde ich mich... Das glaubst du einfach nicht. So, jetzt längt's mir dann mit euch, ehrlich. Ja, schauen wir mal, wie es weitergeht. Hey, das sind so elendige... Ja, jetzt ist mir der Ryzen noch verreckt, klar, logisch. Arastor ist immer noch auf. Okay, merci. Ja, und jetzt ist die auch noch hin, ist klar. Wo fange ich mich eigentlich auf den Kampf ein? Oh, okay. Ah, lass mich doch einfach in Ruhe, du Arsch. Achso, ich muss ja mal da Sachen upgraden. Ha? Welche Kuhle? Jetzt habe ich kein Weizen und kein Lasso dabei. Super. Vielleicht dort auch nicht Getreide. Schön, dich zu sehen. Geflügel. Was bietest du heute an? Ich bin geflüchtet. Ich habe nur noch die Amber. Was? Ja, sie haben mich gerade ausgeschlossen. Hä? Ich sag. Oh mein Gott, aber wirklich gerade alles. Mag die Statue überhaupt so alle heilen? Nein. Wir sehen uns später. Ah doch. Geh ruhig, ich werde hier sein. Wie geht's? So. So, also. Wo haben wir jetzt? Ja, über die Hälfte weg. Ja, mit drei Charakter, gell? Ja. Das da vielleicht. Ah, voll. Nice. Toll. Ja, da von der Mund geht der Knochen wieder runter, das ist auch gut. Mhm. Habe ich bis da raufgehört. Hast du den Knochen am Boden runtergerührt? Tust du den Knochen auflesen? Bitte? Hm? Was kann man jetzt da eigentlich noch machen an dieser Schilder? Was, die Bubeli? Ja? Ah, oh, die könnte ich auch... Oh. Mit dem Knochen? So. Hm? So. Ups. Und ich glaube, dass die vorne geupgradet. Wow, Bubeli hat mal einen bustigen Schwanz. Wow. Was? Ja. Ja, das ist aber nicht gut. Ja, nur für einen kurzen Moment. Er war zwischen meinen Beinen. Habe ich die Beine langsam zusammengetan, dann hast du gesagt, der Schwanz, wuff. Hast du ihn elektrifiziert? Nein. Setz dich doch. Lass also, uns spielen. Buschiger Schwanz bekommt nur wegen dem. Ja, da kann man nichts upgraden. Guten Tag. Tja. Da wird nichts ab da. Du Bianca, echt jetzt? Was ist jetzt das wieder da? Echt? Ein Puff? Ja, nein, eher ein Wort. Die Mutter räumt ja auf, also was soll sie denn? Komm, nicht den ganzen Tag schön brav da liegen, kann es ja nicht sein. Jetzt zum guten Glück ist Bianca nicht wie meine zwei Katzen. Ich glaube, du hast keine Wunder mehr. Guten Tag. Ja, hör mir auf, ich bin schon noch mal froh, dass wir nicht mit dem Orion daher hat. Keine Wohnung mehr. Unsere Arbeit in Oxenfurt ist getan. Ich nehme es auseinander. Das habe ich seit Ankunft des Briefes befürchtet. Er ist für dich von jemandem namens Fulke. Da muss ich nur Fulke. Futter herrühren. Götter, diese Tode. Er liegt dort auf dem Tisch. Und dann nimmt Bianca Knochen und dann will der Orion den. Und wenn er den Orion hat, dann will er wieder Bianca. Und dann tauschen sie untereinander aus. Mhm. Mhm. Aha. Das Wasserbecken auch gerade machen, wenn wir schon dran sind. Wenn wir schon beim Wasser verbinden sind. Fulke gehört dem Orden der Ältesten an. Demselben Orden, dem Kjotve folgte. Und den Basim und Haltam zu vernichten geschworen haben. Eivor, was ist geschehen? Sigurd wurde von König Alfred gefangen genommen und eben jener Fulke übergeben. Einer äußerst gefährlichen Frau. Was hat sie mit ihm vor? Ich erspare dir Fulkes Geschwafel. Wichtig ist nur, dass Sigurd geholfen hat, ein Bündnis mit einem Tarn namens Gedrick zu schließen. Gedrick ist ein ehrenhafter Mann, der uns beistehen wird, wenn ich ihn rufe. Echt nicht. Derweil wird Basim Fulke aufspüren. Warte auf seine Nachricht. Gibt heisse Topen. Saumässig heisse Topen, sag nicht. Ja gut, haben wir wieder ein bisschen Rohmaterial bekommen, sehr schön. So, Pupsi. Wasser hat es jetzt auch wieder gegeben. Raus! Geht es dir gut, mein Kleiner? Okay, merci fürs Schauen. Mhm. Könnte sein, dass er heute ein bisschen später kommt. He? Scheint so. Wäre möglich. Cool. Ausser der hat einfach das Garagentor vergessen zuzutun, weil es wieder frisch Glaube ich ist. nicht. Nein, glaube ich nicht. Er hat noch immer zugemacht. Ja, aber, ja gut, egal wer es ist. Ne? Okay, Leute, dann würde ich jetzt aber mal sagen, ich beende da mal den Stream. Das war für den Moment mal genug gewesen, so. Und ja, wir hören uns. Peace.